Grüezi miteinander. So, wow. Dritte Stream von brack.ch, erste Stream, wo ich dabei bin. Ich hoffe, es läuft alles. Ich hoffe, es läuft alles flüssig. Grüezi miteinander, grüezi liebe Mods, grüezi Tassi, grüezi Sid Flames und grüezi Cognizan und grüezi alle anderen, die noch dabei sind. Ich kann etwas sagen, ob es flüssig läuft. Es läuft wahrscheinlich nicht flüssig. Ja, haben wir schon das erste Problem. Moment schnell. Das kann ich wahrscheinlich noch fixen. Hast doch gewusst, geht man live. Das erste Mal und es geht nicht richtig. Kann jemand von den Mods bestätigen, dass es. Oder läuft es flüssig? Ist alles gut? Vorhin hat es schnell geruckelt gehabt. Ich schaue noch schnell etwas. Noch schnell ein Source ausschalten. Da. Das hat jetzt ein bisschen komisch ausgesehen, aber hilft vielleicht bei der Performance. So. Muss ich da noch schnell. Genau so. Grüezi Blake. Grüezi Tassi nochmal. Möchte auch Mod sein. Ja, Cognizan, ich weiß nicht, jetzt das Bewerbungsverfahren für Mods. Cognizan wird auch Mod sein. Cognizan, ich kann dir nicht versprechen. So, lieber Chat, wie geht's euch? Geht's euch gut? Habt ihr eine gute Woche gehabt bis jetzt? Also nicht, ich will damit nicht sagen, dass es jetzt noch bergab geht. Ist flüssig, okay, alles gut. Muss ich noch ein bisschen leiser machen da? Also, lieber Chat, wir spielen heute die nächsten 2 Stunden Marvel's Guardians of the Galaxy und ich bin so gespannt. Ich bin ein riesen Marvel-Fan. Ich bin vor allem, muss dazu noch sagen, Fan von den Filmen. Ich habe nie gross Comics gelesen. Aber ich habe zum Beispiel Guardians of the Galaxy geliebt, den Film. Ich sehe es hier gerade, sie haben wahrscheinlich nicht die Lizenzen gehabt, um Gesichter der Schauspieler zu nehmen. Ich will mal schnell noch einblenden, was ich sehe da. So. Und übrigens, lieber Chat, habe ich ganz vergessen zu sagen, ich bin so aufgeregt. Ich bin der Troy, hä? Hier, ich bin der Troy und ich streame auch auf meinem Channel. Ihr findet mich auch unter, kann man es auch lesen? Man kann es fast nicht lesen. Ihr findet mich unter twitch.tv/troyhammaren. Wenn ihr mehr von mir wollt sehen, jeden Samstag streame ich dort. Genau. So. Gut, Chat. Alles gut. Also, dann, ich frage mich jetzt gerade, weiss das jemand von euch? Spielt man das Spiel besser mit Maus und Tastatur oder mit Controller? Das ist etwas, wo mir vorher noch in den Sinn gekommen ist. Das ist einmal mit Maus und Tastatur an und wenn es irgendwie ein bisschen straub ist, dann wechsle ich auf Controller. Oh, Musik! Also da muss ich auch noch dazu sagen, lieber Chat, ich habe da, ihr seht, ich habe den Streamer-Mode an. Muss man machen, he, heutzutage auf Twitch, wegen DMCA und so. Ja, das Game beinhaltet natürlich Musik, die ich da nicht streamen darf, wo man nicht streamen darf. Darum habe ich das so eingestellt. Aber anscheinend gibt es doch noch Musik, also es wird ersetzt durch wahrscheinlich Musik, die erlaubt ist. Ich hoffe, dass wir nicht irgendwie so Passagen haben, die sich irgendwie ein bisschen leer anfühlen, weil die Musik fehlt. Aber finden wir alles raus. So, Schwierigkeit. Ja, also das ist ja keine Frage, oder? Ich bin Profi-Gamer, oder? Upsla, falscher Knopf. Nein, logischerweise machen wir. Ist das da normal? Ist das easy und das ist normal? Ich spiele, es ist immer normal. Also, let's go. Normal, gut. Wächtermodus-Verlangsamung. Okay. Verursacht der Schaden mittel. Okay, können wir das alles so lassen? Ich lasse das jetzt, glaube ich, einfach auf Standard. Ja, tönt gut, tönt gut. Ich habe für euch, ich meinte es, Untertitel eingeschaltet und das Game ist auf Deutsch. Die, die mich kennen, ich zocke auf meinem Channel häufig Games auf Englisch. Aber wir halten da das alles schön deutsch. So. Und Alessandro Crimi, merci für deinen Follow. Wer bist echt du? Oder bist du auch ein Mod? Nein, du bist kein Mod. Aber ich kenne dich. Steffi, huhu, grüezi. So, Steffi, ich weiß nicht, ob du es vorhin gesehen hast. He? Für einen Moment hat es geruckelt und jetzt ruckelt es wieder. Das ist verrückt, wie da die Streams amigs nicht wollen. Dann mal schnell schauen, dann mal schnell checken. Sehe ich etwas? Kann ich etwas machen? Lieber Chat, wir machen hier schnell Troubleshooting. Moment, schnell. Wir machen schnell Troubleshooting. Ich habe es auf Ultra, ich kann es sonst abstellen. Da kann ich. Holy. Techie. Ja, ich bin's. Ich bin's. Der FPS am Start, Tapdown. Wir versuchen, es zu fixen. Aber V-Sync ausschalten, hat die Steffi gemeint. Moment. Schnell schauen, wie es aussieht. Das ist geil, ich habe einen Testlauf gemacht, es war alles gut gewesen. Jetzt gehe ich da live. Es kuckelt, ne? Moment, mal schnell schauen. Bin mir gerade nicht sicher, läuft es flüssig für einen Moment schon. Ultra alt. Wieder übertrieben. Ich kann es sonst noch ein bisschen abschalten. Ich kann sonst mal schnell schauen, wie da kommt. So, schnell Musik ein bisschen. Jetzt ist gut. Also, wir beobachten das Ganze noch schnell. Ich muss da noch schnell meine Ansicht aktualisieren. So, wir schnell beobachten. Wenn es allzu schlimm wird, dann würde ich vielleicht schnell Grafik-Settings ein bisschen runter tun. Aber sieht gut aus. Sieht sehr gut aus. So, wo sind wir da? Wo sind wir da? In unserem Raum sind wir der Peter Quill. Ich nehme an, wir sind der Peter Quill. Meine Cam hat auch verlegen, es sollte also nicht am Spiel liegen. Ja, es ist natürlich, wenn ich da mein OBS anschaue, das Programm, worüber ich streame, sehe ich da einfach Dropped Frames. Jetzt im Moment ist aber gut. Hoffen wir mal das Beste. Schauen wir uns da mal, was ist das? Was schauen wir da an? Songliste, Lyrics. Aha. Ist das eine Kassette wahrscheinlich? He? Oh, sehr geil. Genau, Codierung ist halt auf der gleichen Karte wie das Game. True. Cognizant, merci. Und auf ein Stichloch. Merci für den Follow. So, schauen wir da mal schnell das Zeug an. Rolling Stones. Aha. Star-Lord. Hä? Also für die, die Guardians of the Galaxy schon ein bisschen kennen, die wissen, wer der Star-Lord ist. Eigentlich der Peter Quill. Und wir sind wahrscheinlich der Peter Quill, aber wir sind noch nicht der Star-Lord. Aber ich nehme an, das ist seine Inspiration da aus dieser Zeitschrift. Achieve Escape Velocity, okay. Ah, das ist ein Band, Star-Lord. Interesting. Chicken Nugget Stream, merci für den Follow. Willkommen. Geil. Oh, upsla, nicht Escape. Ja, hallo. Mutter? Kind? Kein Wunder, dass du mich nicht hörst. Dein neues Tape? Ja, true, Steffi. Musik ist. Star-Lord. Jetzt müsst ihr nochmal schnell entschuldigen, Chat. Ich habe noch etwas herausgefunden, was ich hier machen kann. Weil manchmal klopft es, aber das ist irgendwie bei diesem Game ist das anscheinend so, dass das Audio immer so knackst. Aber ich kann das beheben, indem ich da schnell das mache. Und jetzt sollte es besser sein. Kleinigkeit, aber stört mich. Der hat keinen Namen. Er gehört zu den Space Riders und er ist nicht gruselig, sondern cool. Lautstärke stimmt für alles, soll ich auch sagen. Dufte. Man sagt heute nicht mehr Dufte, Echt, Ma. echt Dufte. Ah, Dufte sagt heute keiner mehr. Oh, tja, deine Mutter schon. Was meinst du, besorgen wir uns Tickets und sehen sie mal live? Echt jetzt? Oha. Man sieht's deiner Mom nicht mehr an, aber ich war mal eine Rockerin. Ja, das glaube ich schon. Das glaube ich Wir lagen schon. auf einem alten Chevy und hörten Black Sabbath und sowas. Du mochtest Black Sabbath? Black Sabbath. Nice. Wie schon gesagt, deine Mom ist cooler, als du denkst. Ah, wir haben in die Sterne gesehen und er hat mir erzählt, wo er schon überall war. Ich habe es noch ein bisschen lauter gemacht. Mom? Wie wär's mit Kuchen, hä? Ja, ich komme gleich nach. Vielleicht muss ich den Dialog Hast du schon Lautstärke eine Viertelstunde gesagt. ein bisschen aufnehmen oder Musik Wenn du dich abnehmen. nicht beeilst, muss ich den Kuchen eben allein essen. Nein, das machst Kuchen! Doch, mach Nein, ich. Das machst du Doch. nicht. Ich will auch Kuchen. Hey, meine Frisur. Das Verhältnis ist manchmal so ein bisschen komisch von Dialog und Musik. Aber das ist in vielen Games Dein manchmal so. Spielzeug nicht rumliegen lassen. Das ist kein Spielzeug, das ist eine Actionfigur. Eher eine Action-Landmine. Was ist das? Deinen Fuß stechen. Ich werde. Er hat nicht mal. Ach, vergiss es. Ist das der Chewbacca? Der Chewbacca. Ja. Ah, nice. Sieh dich an. Wo sind die geblieben? Ich komme gleich nach, versprochen. Schon klar. Alright. Also ich schaue noch schnell den Chat an. Oh, die Musik ist wirklich laut. Moment, das muss ich schnell ein bisschen fixen. Da muss ich schnell ein bisschen runternehmen. Musiklautstärke machen wir mal 75. Immer noch laut. Sorry. Gewisse Einstellungen muss man da machen. Ist aber etwa bei jedem Spiel amigs so, oder? So, merci für den Follow, Smile. Wow, der Song hat also hure reingehauen. Ja, true. Mashallah, was für ein Mom, PogChamp. Schade, kann ich reinlassen bei einem Meeting. Ah, sagt Flames, dann tu doch mich einfach auf den Fernsehen. Sagst, hey, Meeting, jetzt wird das Meeting unterbrochen, jetzt geht es da Wichtigeres. He? Du hast mich auf dem Fernsehen Volume auf, aber wahrscheinlich hörst du mich gar nicht. Musik muss laut sein, aber bei mir ist sie eben fast ein bisschen zu laut. Ich glaube, für euch geht es jetzt noch. Gut. Aufstehen. Mal schauen, wie der Peter Quill aussieht. Okay, blaues Auge. Hä? Ja, Schlägerei. Mal schauen, was er da in seinem Zimmer hat. Das nimmt mich jetzt schon Wunder, was wir da alles können anschauen können. Der wird eines Tages Hunderte von Dollar wert sein. Okay, Marvel Comics Group. Okay, Star-Lord. Das Comic. Ah, das hat er selber gemacht. Ah nein, das ist einfach wahrscheinlich, er meint, es hätte mal viel Wert, weil es wahrscheinlich, ja, halt, wie es so ist mit diesen Comics, der Sammler. Ich muss Janies Highscore schlagen. Das ist peinlich. Janies, okay. Drei Einsen hintereinander im letzten Spiel. Ein toller Barde bin ich. Was haben wir da für Posters? Es ist echt verrückt, dass die ganze Zerstörung mit einem kleinen Fehler angefangen hat. Fur Things. Fur Things. Okay. Crazy. Haben wir da jemanden? Bruno Gautier, LeBlanc, Frédéric Bennett. Okay. Das sind sicher Entwicklernamen. He? Das sind sicher Easter Eggs da. Caves and Creatures. Helheims, Coils. Okay. Meine Finger sind immer noch verkrampft, weil ich damit Lesezeichen setzen wollte. Ich weiß, so soll man nicht spielen, aber ich hab's satt, überall zu sterben. Okay, Death Trap Dungeon. Ui. Ich zieh die Aufkleber ab und kleb sie an die richtigen Stellen. Das ist aber nicht der Sinn von der Sache. Das ist jetzt aber nicht lösen, oder? Das lassen wir jetzt sein. Ich kann das nicht. Chat, ich kann das nicht. Ja, aber Bounce. Grüezi wohl, Bounce. Geht's dir gut? Schön, dass du reinschaust. Ich würde gern mal so ein Lightcycle fahren. Ja, Tron, hey. Was hat Tron für einen Jahrgang, hey? Das ist schon eine Weile her. Da bin ich ja noch fast zu jung für den Film. Unfassbar, dass ich das gefangen habe. Die Maiden Show war der Hammer. Oh, Steve Harris. Okay, nice. 1982, Blake. Ja, das war vor meiner Zeit. Ich meine, ich habe Tron schon gesehen. Ich habe es auch gesehen, als ich noch relativ jung war. Aber das hat mich so nicht angesprochen gehabt. Ich habe Tron eigentlich erst viel später dann angefangen zu schätzen als, ja, eigentlich noch ein recht interessanter Film. Aber wiederum das Sequel, das sie mal gemacht haben vor ein paar Jahren, das ist jetzt auch schon länger her, das habe ich wiederum irgendwie nicht so gut gefunden. Aber ja. Oh Mann, Reisen durch den Weltraum müssen der Wahnsinn sein. Space Exploration Academy. Navigate the Cosmos. Enroll. Was ist da? The Lost Starwalker. Okay. Oh, nein, das habe ich nicht wollen. Kein Witz, von Mom zu Star-Lord zu gehen. Ja, falls sie jemals hier draußen in der Pampa spielen. Ja, ich kenne leider deine Geschichte schon ein bisschen, Peter Quill. Ich glaube nicht, dass du jemals das Konzert wirst gehen. Sorry. Oh Mann, ich kann's nicht erwarten, das zu spielen. Vielleicht kann ich Andy überreden, dass er es von dem Geld vom Zeitungsaustragen kauft. Oh, Video Game Power. Kennt ihr die Zeiten auch noch, Chat, früher? Wo es all die Zeitschriften gegeben hat. Mit den Cheatcodes drinnen, mit den Komplettlösungen drinnen. Hey, das sind noch Zeiten gewesen. Jede Woche bin ich an den Kiosk, habe geschaut, hey, hat's etwas Neues? Zum Teil habe ich auch so ein bisschen rumgeschaut und mir schnell so Cheats gemerkt oder aufgeschrieben. Das war echt genial gewesen. GameStar-Heftli, ja, Blake, true. Ja, immer im WOG holen, okay. Ja, WOG bin ich einmal angegangen. Dazumals, wo sie an einem ganz anderen Ort waren. Früher waren sie dort im Industriegebiet hinten irgendwann. Das weiss ich noch, da haben sie noch einzelne Magic-Karten verkauft. Hey, die guten alten Zeiten. Ich vermisse es manchmal. Haben wir da noch etwas zum Anschauen? Haben wir da schon reingeschaut? Wenn du weiter so gut triffst, George, schaffst du es mit Sicherheit in die Hall of Fame. Okay, er sammelt Baseballkarten, so wie es aussieht. Ja, oh mein Gott, die Friese, sag's nicht. Oh, es ist echt unvorstellbar, wie man so hat können rumlaufen. Aber es war ja einfach dort in gewesen, gell? Es war einfach Mode gewesen. Barbie wird gerade neidisch. Mit den Demo-Games, Techie True Demo-Games, immer eine CD dabei gewesen. Ist wieder Mode. Cognizant, ist das so? Ist da auch wieder Mode? Ist da mehr vorbeigegangen? Muss ich mir die Haare wachsen, meinst du? Schon geil gewesen. Und noch Demos dazu bekommen hast. Ja, das war wirklich geil gewesen. Also, ich habe wirklich manchmal das Gefühl, heutzutage kommst du viel zu easy an das Ganze. Es ist irgendwie, weißt, keine Herausforderung mehr, es ist kein Erlebnis mehr damit verbunden. Früher hast du nur schon ein Game kaufen. Da bist du in den Laden rein, da hast du die Box in die Hand genommen. Die war riesig. Das war alles ein Erlebnis. Heute klickst du einfach. Klickst, kaufen, gut. Du musst damit aufhören, Mann. Hey, Drax! Wir nähern uns der Quarantänezone. Wie lange war ich weg? 15.338 Ticks. Ganz schön exakt. Die Verräterin ist bereit für unsere Mission. Sie erwartet dich im Cockpit. Gamora. Die Verräterin. Drax. Sie ist Gamora, eines natürlich. Erzfeindes und eine Mörderin. Ich traue ihr nicht. Versuch's wenigstens. Wir wollten doch ein Team sein. Ich kann nichts versprechen. Cognizant, wie mit den breiten Hosen, die kommen wieder. Ja, true. Ich lade das Game gekauft, hey, 3 Stunden, bis das Game gelaufen ist, 15 Minuten gezockt, das nächste Game. Ich habe es aber schon ein bisschen länger gezockt. Aber eben auch das ist alles irgendwie so eine Challenge gewesen, gell? Es hat ja auch Games gegeben. Mein Gott, ein Game hat mal irgendwie acht CDs gehabt. Heute hast du gar nichts mehr, du ladest es ab und musst auch genug speichern. Oh, Tobi Cat. Tobi, der hat ja so ein Sixpack wie ich, ja. Bist du sicher? Aber grüezi, Tobi, grüezi. Ja. Der Matt von der Steffi, richtig. Ja, nice, Peter Quill. Die Frisur ist schon ein bisschen besser geworden. He? Schon ein bisschen besser. Noch nicht so ganz mies. Ja, ist gut, ja. Peter, alles gut. Siehst gut aus. Kann losgehen. Okay, muss ich etwas machen? Nein, jetzt ist gut. Oh, das ist nicht bloß ein Schrottplatz. Die Quarantänezone ist der größte Haufen Trümmer aus dem galaktischen Krieg im bekannten Universum. Ja, mal schauen, können wir etwas angucken hier? Nix, nix. Ah, der Groot. Ich bin Groot. Nice. Ah, da bist du ja, Quill. Und der Du Rocket. sollst dich keine Sorgen machen, verhaftet zu werden. Ich bin nicht zu selbstsicher. Ich bin genau richtig selbstsicher. Aber die Stimme haben es gut getroffen, finde ich, vom Rocket. Gut, der Groot, nein, das ist echt der Groot. Kann man nicht viel falsch machen. Keine Sorge. Ah ja, ich bin zu langsam gewesen. Rocket, lass mir doch ein bisschen Zeit. Dass wir drin sind. Ich bin ein langsam. Traxia und der ganze Quadrant weiß, dass wir in der Quarantänezone waren. Meinst du, die hören auf mich, wenn die berühmte Miss Teekanne an der Bar steht? Wir reden nicht über die Teekanne. Der Miss Teekanne. Treffer. Okay. Tobi wollte kurz Hallo sagen, bin gerade noch auf der Arbeit, aber nicht petzen, bitte. Ja. Sagt niemand etwas. Das bleibt da unter uns. Im Internet ist dein Geheimnis sicher, Die Tobi. Andock-Chips von der Ausrichtungskonsole wieder zurückgebracht? Mach ich, sobald ich sie neu konfiguriert habe. Versuch ja nicht, sie zu Jetzt können wir aufhören. Ja, ich auch, ich auch. So bin ich, die können Chicken Nugget, me too. Ausrichten. Gamora? Hier oben, Peter. Hey, Gamora. Hey, das ist mein Stuhl. Warum sitzt du da nicht drauf? Ich habe eine Strategie erarbeitet. Wir müssen ja nicht nur rein in die Zone, sondern auch noch dieses Monster fangen. Exakt. Habe ich irgendwas verpasst? Außer einem Dutzend misstrauischer Blicke von Drax nicht wirklich. Wenn du also mit deiner Planung fertig bist, darfst du dich ruhig hinsetzen. Wir sind fast startklar. Alright. Okay. Aber wenn du nicht gerade bei Brack schaffst, bist du safe. True. Suni! Guess who? Ja, wer ist jetzt da, der da reinkommt? Hey Suni, grüezi. Schön, dass du vorbeischaust. Geht's dir gut? So, aber was hat da der Sid Flames noch gemeint? Troy ist ja eigentlich auch auf Arbeit. Ja, das ist true. Ja, damit es alle wissen, ich zocke da auf Arbeitszeit Games. Tja. Oh, jetzt müssen wir noch schnell schauen. Habe ich da eigentlich irgendein so Missionsziel, das ich habe? Schauen. Was ist denn da? Wieder derselbe Traum. Ich muss entweder auf die Choka Dogs verzichten oder ich brauche einen besseren Wecker als Drax Gesicht. Aber heute werde ich schlafen wie ein Baby. Es ist Zahltag, keine sinnlosen Suchaktionen mehr. Schluss mit dem Babysitten doofer Prinzessinnen. Es ist Zeit, richtig Geld zu verdienen. Okay. Das ist aber eigentlich nicht da, wo ich anschauen wollte. Okay, das ist ja. Okay, da haben wir die Übersicht der Charaktere. Ist auch gut. Kennen wir. Das ist unsere Mutter. Meredith Quill. Da Groot, beste Charakter. He? Wie geht es uns heute so? Ja, Suni. Super. Ich war ein bisschen aufgeregt gewesen. Am Anfang hat es da Frame Drops gehabt. Bin gerade nervös geworden. Jetzt ist wieder gut, läuft flüssig. He? Keine Ahnung, was da vorne war. Geht es dir gut, Suni? Alles klar bei dir? Mir geht es ganz gut. Zocken während dem Arbeiten mit Videobeweis. Ah, ja. True, Sony, das ist so. Ah, sehr gut. Alles legal. Ja, Blake, das ist so. Techie Troy gleich professioneller Streamer. Ausrufezeichen Check. Merci, Techie. Danke. Ich betrachte mich jetzt selber nicht als professioneller Streamer, aber merci. Merci. So, schnell schauen. Ui, okay. Können wir da noch. Gut, das wird wahrscheinlich dann noch erklärt, wie wir da irgendwie Attributpunkte können verteilen können. Noch schnell schauen, was wir das sonst noch haben. Gruppierungen. Objekte, Orte, Kreaturen haben wir natürlich noch nicht gesehen. Gruppierungen. Ja, es gibt nur eine Gruppierung und das ist die Guardians of the Galaxy oder Wächter der Galaxie. Ja. Muss leider schon wieder düsen, hat Termin, bis später eventuell. So in dem Fall, merci fürs Hineinschauen, viel Spaß oder viel Erfolg an deinem Termin und dann vielleicht bis später. Jackie, du wirst zahlt für das, was du machst, ergo professionell. Ja, hat etwas, hat etwas. Merci, Steffi, für den Host. So, all right, dann gehen wir mal schnell ein bisschen rumgüchseln, was wir da noch haben. Unser großer Anführer ist weg. Schickt ihr ihn bitte zurück? Peter Quill, die Mörderin ruft deinen Namen. Okay, ist ja gut. Ist ja gut. Ich muss da hinhocken. Okay, sorry. So. Wohin soll es gehen? Ein paar Ticks haben wir noch bis zum nächsten Zeitfenster. Wieso noch warten? Nach jeder Rotation erfolgt ein Security Reset. Wir müssen rein und wieder raus, bevor unser Code abläuft, sonst sitzen wir fest. Tobi, viel Spaß beim Arbeiten. Haben wir eine ganze Rotationszeit. Cool. Hey, wieso steht das Nova-Netz noch? Ich dachte, wir gehen rein. Anscheinend sind die Kontakte der Verräterin genauso wenig vertrauenswürdig wie sie selbst. Sag mir bitte nicht, dass Gamoras Backdoor-Codes für den Arsch sind. Die haben uns unser letztes Geld gekostet. Ganz ruhig, Rocket. Wir haben noch ein paar Ticks bis zum nächsten Zeitfenster. Okay, gerade ist der Reset erfolgt. Du kannst den Code jetzt eingeben, Peter. 0451. Das ist alles? Vier Zahlen? No, vier. Kann ich eingeben? Für das Nova Corps. 0, Es ist nicht 4, einfach. Der Code 5, ist nur heute 1. auf diesem Schiff. Oh, ich verstehe schon. Okay. Gamoras Codes sind eher für... Geschafft. Ui. Hey. Cognizant, merci für den Raid. Also Cognizant, jetzt muss ich fragen, bist du jetzt noch am Streamen gewesen? Und wir sind drin. Unglaublich. Ich wusste nicht, dass die hier nach dem Krieg so ein Trümmerfeld hinterlassen haben. Die Chitauri-Armee war noch nie besonders zimperlich. Schon gar nicht unter Thanos. Das ist wahrscheinlich nur noch harmloser Schrott. Ich meine, Nova Corps hatte doch jetzt 12 Jahre Zeit, das wirklich gefährliche Zeugs wegzuräumen. Yep, das mag ich so an dir, Quill, diese Unschuld. Oh, was könnte ich mit all der Tech Wunderbares und Schreckliches anstellen? Konzentrier dich, Naga. Wir sind nicht zum Plündern hier. Warum nicht? Die Waffensysteme der Milano könnten's vertragen. Und gutes Geld wär's noch dazu. Die Bestie, die wir suchen, ist für die Monsterkönigin von Seknarf 9 viel mehr wert als jedes illegale Bergungsgut. Okay. Ein ganz schöner Slalom hier. Ich sehe zwar kein Monster, aber der große Zylinder da vorn könnte das Bergbauschiff sein, das Peters Freundin gemeint hat. Freundin. Für eine Nacht. Und das Monster wird schon auftauchen, wenn wir Rockets Monster-Unlock-Dinger aufstellen. Monster-Unlock-Dinger. Gut, Quill, Stiefel an. Team Rocket geht zuerst. Ich soll mit der Attentäterin an Bord bleiben? Wieso das denn? Ach, ganz einfach. Du gehörst zu Team Grün. Du hast mich ins Team gesteckt, bevor es so hieß, und meine Haut ist nicht grün. Sie ist türkis. Türkis? Was? Der Drax ist echt so ein guter Charakter, auch in den Filmen. Wenn wir die Bergbauanlage locken wollen, dann müssen wir auf beiden Seiten Klopfer haben. Zwei Seiten, zwei Teams. 2 Klicks bis zur Abwurfstelle. Auf dem Untergrund kann Türkis. springen. Das war das Stichwort. Los geht's, Groot. Alright, let's go. Ein Spaziergang. Oha. Wenn die Klopfer aufgebaut sind, treffen wir uns in der Mitte und fangen das Monster. Alle zusammen. Na gut. Okay, let's go. Okay, Cognizant, du hast gestern gestreamt. Trotzdem, merci für den Raid. By the way, brauchen nur noch einen Follower bis 40. Aber Fragen für Follower in anderen Chats ist ein bisschen schäbig. Ja, also falls jemand rum ist und dich unterstützen will, go for it. Pass auf mein Baby auf. Es ist ein Schiff, Peter, kein Kind. Es ist unfassbar. Ich bin gut. Was, der rosa Schleim? Das ist Jetzt bin ich gerade ein bisschen verwirrt. Ah, jetzt kann ich die Kamera noch bewegen, das ist aber schön. Drücke V, um deinen Visor einzuschalten. Okay. Wenn das Monster verkauft ist, fliegen wir nach Knowhere und spielen ein bisschen. Ich bin Groot. Ha! Du? Du könntest doch nicht meine Topfpflanze bluffen. Aber das kann Drax auch nicht. Sein. Ich bin Groot. Nein, der ist total sicher. Können wir jetzt den Giftschleim vergessen und uns dem coolen Kriegsschrott, Komm her. der zusammenhält? Komponenten. Sammle Komponenten, um Vorteile herzustellen. Um Vorteile herzustellen. Okay. Nehmen wir noch so Waffen-Upgrades. Ich habe in dem Wrack noch Eine komische Übersetzung. Ah, wahrscheinlich desintegriert, als ihre Schiffe Kaboom gemacht haben. Oder das Nanoharz hat sie absorbiert. Das Der Bot ist wieder aggro. Haben im Krieg Uff, alles okay. zerstört. Ob sie noch funktionieren? Sag du es mir, Visor Boy. Also ich sehe jetzt leider halt nicht, auf was er reagiert Ich hat, hab der gehört, Bot. das Nova Corps wollte mal ganze Planeten ins Novanetz holen, so wie diesen Ort. Aber wenn der Bot aggressiv reagiert hat, tue ich mich im Namen vom Bot entschuldigen. Ja, ich bin immer vorsichtig. Ich wollte noch schnell schauen, ob ich etwas verpasst habe. Wird da noch etwas rum? Nur zur Klärung, Naga. Woraus besteht diese rosa Substanz? Du meinst den Nanoharz-Clusterschaum auf Ebrium-Basis? Kann ich da? Ah, da. Ist es Alles mitnehmen hier, wichtig, ne? Aber ist es nicht und schmierst Aber dir nicht nicht in die mitnehmen. Augen, okay? Da kann ich aber wahrscheinlich rüber. Okay. Du nimmst jetzt also den weiten Weg? Ich will. Aha. Alles okay, Quill? Ja, ich glaube schon. Ist Ich dieses weiß es nicht. Rosa Harz wirklich stark genug, um diesen Ort zusammenzuhalten? Oh, ja. Wirklich, wahrscheinlich. Ja, okay. Ich hab da noch ein bisschen lauter, Rocket. Wow, what the hell? Okay, die Steuerung mit der Tastatur ist ein bisschen komisch. Vielleicht wechsle ich irgendwann auf Control. Mal schauen, wie es weitergeht. Ist unerträglich geworden. Ich halte mich exakt an unseren Plan. Er hat drei Herzen geschickt, der Bot mag. Der Bot mag keine Liebe. Drax, streng dich mehr an. Anscheinend. Streamlabs mag keine Liebe, ne? Schaust du es an, Steffi? Okay. Ich wollte sagen, sind meine Herzen so offensiv gewesen. Hast du Herzli Kappa geschrieben? Vielleicht hat das der Bot Jack gedacht. Okay, Kappa heisst, er meint es nicht ernst. Ja? Wie gesagt, wir werden nicht erwischt. Die Nova-Flotte besteht nur noch aus drei Schiffen oder Das so. Nova Corps hat mehr als drei Schiffe. Der große Zylinder da ist unser Treffpunkt, richtig? Ja, Alright. das ist die Bergbauanlage. Komisch, das alles so auf einen Blick zu sehen. Überreste eines Krieges, der die ganze Galaxie umfasste, zusammengehalten von rosa Schleim. Nanoharz auf Ebrium-Basis. Wie auch immer. Ich sag ja nur, es ist ein bisschen viel. Ich finde es noch interessant. Jetzt habe ich wieder Frame Drops. Wahrscheinlich sieht man es nicht, aber ich habe effektiv Frame Drops. I don't know why. Wenn das Spiel irgendetwas lädt, wahrscheinlich. Hey Roxtopia, merci für deinen Host. Roxtopia, yay! Wie die da Ich glaube, irgendwie verstehe ich's. Tausende von Welten kämpfen für eine vergängliche gute Sache. Oh, Kann man seht auch mal, säckeln. gelb und blau. Sieht aus wie eine alte Nova Corps-Fregatte. Hübsch. Komm schon, Kumpel. Auf dem Schiff sind Leute gestorben. Ach, Spaßbremse. Warum hast du uns hergebracht, wenn der Ort so heilig ist? Mir fallen mindestens Genau, Groot. Planeten mit Monstern ein. Bei deiner Meinung. Hier. Vielleicht um Gamora zu beeindrucken? Hey, sieh dir mal die Infos an, die ich aus zwielichtigen Quellen habe. Wir sind da zum Geld verdienen, ne? Ich verliebe mich gerade. Behalt die Rüstung an, Mordmama. Sehr gut. Ich bin Groot. Keine Sorge, man kann Zweimal, okay, das habe ich schon mal gecheckt. Per Zufall herausgefunden. Es ist viel So, gefährlicher, hier drin rumzufliegen. Das habe ich gehört. Ich würde gerne noch wissen, wie ich wieder säckeln kann. Vorher bin ich doch auch gesäckelt. Ich glaube, ich muss wirklich auf Controller wechseln. Wenn ich jetzt da so drüber springe, im diesem Modus, dann komme ich ja nie drüber rein. Okay, gut. Wie viele dieser Schiffe hast du persönlich zerstört, Attentäterin? Auf diesem riesigen Schrottplatz? Voller Trümmer von beiden Kriegsparteien? Wie soll ich diese Frage beantworten? Ist ein bisschen weit. Ja, Groot, okay, das kann ich nicht. Kommt da gut. Kommt da gut. Hua! Wow, okay. Nein, ich habe nicht. Ich bin okay. Okay, Fast wäre aus dir okay, ein alles gut. verspätetes Alles gut. Ich muss schneller drücken. Hä? Ich muss weiter gumpen. Hä? Das ist jetzt also ausnahmsweise mal eine recht gute deutsche Sprachausgabe. Ja, ich finde es auch. Es ist wirklich nicht schlecht. Wirklich nicht schlecht. Ich kenne jetzt von den Filmen auch die deutschen Synchron. Ich weiß nicht, wie die tönen, die deutschen Synchronsprecher. Ich weiß jetzt nicht, ob da vielleicht sogar die gleichen sind. Könnte ja sein. Ich weiß, dass das Monster oberste Priorität. Wisst ihr, ich mag das. Es macht Spaß. Ich bin Groot. Dass wir drei abhängen. Genau wie am Anfang dieser Sache. Bevor ihr wisst schon, wer dazu kam. Ich bin Groot. Nein, ich hasse nicht alle. Ja, jetzt muss ich etwas dazu sagen. Da. Quill ist voll okay. Verteidigen da die neuen Mitglieder. Drax und Gamora sind wertvolle Ergänzung des Teams. Das sagst du doch nur, weil sie zuhört. War es deshalb dein Plan, dass Drax und ich das Schiff? Möglich. Ey, kann man nicht mal ein bisschen Zeit mit seinen Freunden verbringen? Jetzt muss ich schnell etwas schauen, Chat. Es nimmt mich wunder, ob ich da mit dem Controller schneller laufen kann. Kann ich auf Controller switchen während dem Spiel? Ja. Chat, ich wechsle auf einen Controller. Geht besser, ne? Jetzt muss ich einfach wissen, welche Knöpfe welche sind. Wow! Ich bin ziemlich sicher, das ist eine Sackgasse. Sicher? Ah, na also, hier geht's lang. Kommt schon! Woher willst du das wissen? Vertrau mir, okay? Hey, Groot. Die Grafik ist schon recht nice. Muss ich sagen. Hast du noch nie vom Trion-Splitter gehört? Auf Ultra. Die Pyramide des puren Bösen, die alles verdirbt, was in Kontakt mit ihr kommt. Ich bin Groot. Ausdenken? Sag mir nur ein Beispiel, wann ich mir was ausgedacht hätte. Ich bin Groot. Ich bin Groot. Ich bin Groot. Ja, das stimmt, Groot. Sie hat bestimmt schon vom Trion-Splitter gehört. Hey, ich weiß Gamora. nicht, wovon du redest. So, hört mal auf reden, da kann ich vorlesen. Ich schreibe diesen Bericht, damit die Anstrengungen und der Mut meiner Leute nachklingen und Bestand haben. Wir hatten letztlich das Unvorstellbare vollbracht. Nach Generationen des Krieges legten wir unsere Differenzen bei und vereinten uns, um unsere gemeinsamen Träume zu verwirklichen. Ich diktiere diese Nachricht an Bord des ersten interstellaren Schiffs von Belda, der Starborus. Starborus, okay. Unserem ganzen Stolz. Alles, was wir vermutet hatten, stimmte. Es gibt Völker hier draußen. Zahllose andere Welten. Einige sind viel weiterentwickelt, während andere sich abmühen müssen, so wie wir damals. Wir wurden mit offenen Armen willkommen geheißen von einer Gruppe, die sich selbst das Nova Corps nennt. Ja, Nova Corps kennen wir aus dem Film, auch ich. Zu unserem Schrecken mussten wir erfahren, dass sich die Galaxie selbst aktuell im Krieg befindet. Belda liegt mitten in der Angriffsschneise der Aggressoren, eines gewalttätigen Volkes, das Chitauri heißt. Ja, kennen wir auch. Wir forderten Unterstützung von unseren neuen Verbündeten an, aber ihre Rettungstruppen werden in Kürze von einer überlegenen Chitauri-Flotte abgefangen werden. Okay. Wir haben beschlossen, unsere Treibstoffreserven zu verheizen, um die Chitauri als erste zu erreichen. Aufgrund unserer Naivität ist die Starborus unbewaffnet, aber sie ist schnell und stabil. Wir werden ihr Flaggschiff rammen. Okay, vielleicht können wir unsere neuen Freunde retten. Eines sollt ihr wissen, für einen kurzen, unglaublichen Moment hat Belda Frieden gefunden. Wir haben alles erreicht, was wir uns vorgenommen hatten. Ich bete dafür, dass unser Opfer in unserer letzten Stunde etwas bewegen wird. Okay, da ist so ein bisschen Backstory, die man da findet. Interesting. Ach komm schon. Ich weiß, dass Thanos ihn während des Krieges hatte. Er muss irgendwo hier drin sein. Quill, sag mal. Ach, Thanos geht's da. Weil ich im Gegensatz zu dir einen guten Orientierungssinn habe. Der liebe Thanos, ne? Ich frage mich, ob der vorkommt im Spiel. Oi, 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 oi. Alles gut. Mir geht's gut. Alles gut. Hab ich euch Angst eingejagt? Nein. Ach, du warst besorgt. Wie süß von dir. Basiskomponenten. Okay. Still. Alle beide. Upgrade verfügbar. Kann ich die Upgrades direkt anmachen? Mal schauen. Ist jetzt da etwas Neues hineingeschrieben worden? Es ist vielleicht nicht die klügste Idee, sich in die Quarantänezone des Nova Corps zu schleichen, aber die Belohnung ist das Risiko wert. Wir haben den Tipp erhalten, dass auf was? Seknarf 9 eine Lady wohnt, die uns Top-Units für ein Monster zahlt, das sich hier draußen versteckt, falls wir es einfangen können. Wir wissen nicht, wie es aussieht. Ich kann mal schnell schauen, kann ich irgendwann mit den Upgrades machen. Ich brauche Upgrades. Objekte. Oh. Okay. Keine Upgrades. Vielleicht kommt denn das noch. Nehme ich jetzt einmal an. Schnell bei Charakteren schauen. Okay, nix. Info bei seinem Finden wir noch raus. Traxia leider nicht erhalten. Es wird ein Monster sein, das ich verkaufe. Oh, oi, oi, oi. Nicht geflirtet, sondern getrunken. Ich gehe noch schnell rauf, Jungs. Schnell warten da. Oh, komme ich da nicht rauf? Okay, komme ich nicht rauf. Oh, da ist nichts. Hey. Alles instabil da, hä? Alles gut, schon okay. Aber seid vorsichtig, Leute. Dieser Schrott ist nicht so stabil wie gewünscht. Das ist aber ein großer Pilz. Flüchtiges Material kann durch Blasterbeschuss zerstört werden. Du kannst Let's es go. nehmen, wie du willst. Es ist im Weg. Härte. Nimm das, morsches Zeug. Let's go. Schon mehr. Ach, ich hasse diese schiffsfressenden Parasiten. Diese Flaker würden sich in 2 Zyklen durch die So. Wow. Eklig. Schön gespritzt. Hey, 50 Units, dass ich mehr von den Dingern erwische als du. Von wegen. Wow, was zum... Rocket, warst du das? Die Anzeige Sagen wir jetzt. Gefällt sie dir? Ich hab deinen Visor gehackt, als du das letzte Mal geschlafen hast. Du hackst dich in meine Sachen? Ich hab das verflagte Ding so oft repariert, dass es eigentlich schon mir gehört. Machen wir da Minigames, ne? Mit dem Rocket. Distanz für Klopfer, direkt voraus. Ich bin gut. Genau vor uns, in dem riesigen Loch, wo früher das Cockpit dieses Schiffs war. Das ist heftig. Ich bin gut. Ja, versuch nicht dran zu denken. Man sollte sich nicht fragen, was denen zugestoßen ist, die auf diesen Wracks gearbeitet haben. Außerdem ist es lange her. Rocket Voice, nicht gleich Rocket Voice. Das ist schwach. Mike Blackwater, grüezi wohl. Ist das so? Also im Deutschen? Das habe ich mich eben vorhin gefragt, ob es der gleiche Synchronsprecher ist. Alright. Also tönt irgendwie nicht wie der Rocket, ja. Ich muss ehrlich sagen, jetzt im Vergleich zum Englischen tönt es nicht schlecht. Hätte ich aufnehmen sollen. Mach eine Brücke, Groot. Ich will sehen, ob er noch lebt. Ich bin gut. Ich weiß nicht, aber er zuckt noch. Verflagt noch mal, Quill. Alles okay da unten? Ja. Alles gut, weitermachen. Alles gut. Abkürzung. Abkürzung, klar. Geht ohne mich weiter. Abkürzung. Okay, da ist ein Nova Corps Raketenschacht direkt auf der anderen Seite. Da treffen wir uns. Raketenschacht in Gelb und Blau, verstanden. Okay, was? Gelb, Blau. Okay. Okay. Durch ein altes Gruselschiff. Keine große Sache. Ganz ruhig, Quill. Ich bin sicher, dich wird schon nichts anspringen. Außer vielleicht ich und Groot. Okay. Etwas kaputt schiessen da. Gut, hä? Ah, da, das Zeug. Let's go! Ich hab geschossen! Ist mir klar. Das erste Werkzeug im Kasten. Oh, Kutschbahn? Kutschbahn. Yay! Stimmt nicht! Oh, hey, Kleiner. Wow, what the fuck? Bist denn du? Bist du friendly? Zielen? Okay, wenn ich muss zielen und schiessen, ist es nicht friendly, hä? Ziel zu erfassen. Okay, so kann ich das Ziel erfassen. Ah, okay, nice. Gut zu wissen. Ich hab zu tun! Mist! Das ist Betrug! Das hättet ihr sehen müssen. Easy Das war so ein peasy. komisches Ah. Klopfding. Oh, da haben wir noch mehr. Okay. Noch mal rein. Reload, reload. Wieder eingeplatzt! Auf den Präsentierteller! Ja, reload. Das Ding wackelt total! Wow. Wow. Ganz mit der Ruhe da. Der Ball. Ist Oh. alles okay da drüben? Wächtermenü öffnen. Da muss ich mir jetzt mal schnell anschauen. Kann ich jetzt da Upgrades? Upgrades. Keine Upgrades. Fähigkeitspunkte 0. Ja, okay. Block gefressen oder so. Ah, Hättest okay. ihn kreischen hören Got it. sollen. Du musst mit Würde kämpfen, Peter Quill. Oder wenigstens damit sterben. Nicht lustig! Humor ist schon nice. Allgemein von Guardians of the Galaxy, auch die Filme. Wie viel hast Das du vom Vieri, Krieg ne? gesehen, Rocket? Nur das, was passiert ist, während ich andere Jobs gemacht habe. Das Dann Gute am Krieg ist, dass dich niemand groß beachtet. Ich und Groot konnten praktisch machen, was wir Wir waren wollten. Kriegsgewinnler. Ich habe das Beste aus einer schlechten Situation. Was muss ich machen? Ah, da oben. Da oben. Ja, vielleicht. Gut. Kann man kaputt schiessen, haben wir gelernt. Ich bin sicher, dass diese Hell Lady unser Monster kaufen wird. Quill, wir haben viel auf den Geheimnismonster-Tipp deiner Freundin gesetzt. Hoffentlich hat sie auch recht. Ich bin Groot. Als ob du wüsstest, was ein ehrliches Gesicht ist. Ich bin Groot. Ja, sie roch Jetzt echt geil, dass alle den Groot verstehen. wahrscheinlich um Star Auch wenn er nur ich bin Groot sagt. Okay. Na, Mr. Green! Mr. Green, den kennen wir doch auch. Merci für den Follow, Mr. Green. Hui, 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 hui. Okay. Heilige Easy, oder? Ich muss nur vorne drücken. Flark, flark, flark! Okay, das ist jetzt ein bisschen schlechtes Timing da, hä? Schlechtes Timing. Ein Witz sein! Komm, komm, komm. Alles gut. Sohn eines Schmack, das war zu knapp. Bist du okay, Groot? Quill? Alles gut, aber springen geht nicht! Du musst nicht springen. Das ist ein bisschen Diese weit, ja. Seite ist ein stabiler Stützträger. Groot soll eine Brücke wachsen lassen. Frag ihn einfach nett. Für mich macht er das ständig. Ja, Herr Groot, würden Sie bitte eine Brücke wachsen lassen? Ich muss drücken. Was muss ich drücken? Okay. Position anschauen, LB. Okay. X. Okay, Groot, dann machen wir das coole Ding mit den... Ich bin Groot. Das ist mal echt ein starker Partytrick, Großer. Ich bin Groot. Nice, das könntest du ein bisschen häufiger machen. Würde ich da nicht runterfallen. Noch mehr Schiffsfresser. Okay. Wow. Vor deiner Nase. Hey, was ist los, Rocket? Das ist unfair. Ich bin nicht vorbereitet gewesen. Jetzt da noch mehr. Der hat sicher nicht alle gesehen, oder? Woher wissen wir, dass unser gesuchtes Monster nicht eins von denen ist, die wir schon erlegt haben? Wenn es Lady Hellbender sanft und würdig ist, Okay. ist es leicht erlegt. Das ist, Wir wow, müssen da okay. entlang. Über die Spalte. Oh, ist das wieder so eine Groot-Brücke, hä? Oh, da kann ich aber auch den Rocket Bring uns auf auswählen. den Schrotthaufen da. Ah, so dehnbar bin ich nicht. Okay, got it. Groot. Da ist ein Haken. Kommst du da ran? Ja, easy, Mann. Hey, Grünis, wenn ihr da Schon draußen lange. blaue und goldene Schiffe seht, sagt uns Bescheid. Da sind viele solcher Schiffe. Er meinte aktive. Was machen wir eigentlich, wenn wir auf eine Nova-Corps-Patrouille stoßen? Ach, wir halten sie auf, bis wir hier fertig sind. Schlechte Idee. Die sind alle über ihre... Oh, Aufgabe der Verflüchten. Wenn sie uns sichten, müssen sie So eine Fluchtraten, hä? Sitzen wir auf die Wenn ihr Bullen seht, bringt ihr mein Schiff hier raus. Auch wenn ihr uns zurücklassen müsst. Na, flott drauf! Glaubt mir, ich kenne das Nova Corps. Hab sogar mal echte Verbrecher mit denen gejagt. Ich kann mich da rausreden. Meinst du, die Milano entkommt einem Nova Centurion mit voller Leistung? Hat sie schon gemacht. Easy. Würde ich jetzt auch Was sagen. Muss ich tun, um so einen Nachnamen wie Drax zu kriegen? Ketathianer brauchen keine Nachnamen. Und was ist mit der Zerstörer? Das bezeichnet meine unzähligen Kills während einer Ah, stimmt, Drax the Destroyer. Ja, genau sowas. Ich könnte Rocket der Rücksichtslose sein. Denn Ja, Rücksicht genau. hatte ich mit ziemlicher Sicherheit noch nie. Was haben wir noch? Weiter hier, ne? Oh, hat die da rein. Hab ich noch jemanden? Ups. Natürlich sind wir auf dem richtigen Weg. Behalte einfach das Bergbauschiff im Auge. Dort wollen wir ja schließlich hin. Was macht überhaupt ein Bergbauschiff mitten unter all diesen Jägern? Ha, man spricht eben nicht umsonst von Kriegsverlusten. Ich wollte noch ein paar Punkte haben. Der Rocket ist mir voraus. Hast du da die Dinge früher gesehen, die ich abschiessen habe? Kann ich da auch runter? Okay, es geht weiter. Okay, stell ihn genau da auf. Ich bin Groot. Yep, einer noch. Okay. Nein. Ja, Rocket. Ah, kaputt. Was ist los? Du hast ihn wohl zu hart hingedonnert. Lasst uns einfach eine Lösung finden. Die Lösung ist ein neuer Akku. Mit Saft drauf. Okay. Neuer Auf Akku. einem Schiffswrack. Voller Schiffszeug. Es muss hier was geben, mit dem man dieses Schiffszeug zum Laufen bringt, oder? Ja, dann suchen wir einen Akku. Vielleicht solltest du dafür deinen Visor benutzen. Der Visor. Oh, das war V gewesen. Was ist es mit dem Controller? RS. Okay. Scanne interessante Objekte mit RT. Ah, warum nicht? Interaktives, brüchiges Material. Ah, das kann ich ab, das kann ich abschiessen. Da ist es, da. Akku, oder? So ein Akku. Sobald du unvorsichtig bist, schlage ich zu. Aha! Du gibst es also zu. Hier ist was mit einer Ladung. Ja. Sieht aus wie eine Weltraumautobbatterie. Weltraumautobatterie. Okay, das Ding versetzt mir aber keinen Stromstoß, oder? Die Chance ist bestenfalls minimal. Alles wird gut. Bitte sehr. Bestens geeignet. Nur ein paar Handgriffe. Ich muss erst wissen, wie viel Saft dieses Ding ausspuckt. Gib mir mal einen Moment Deckung. Deckung wovor? Okay. Rocket, hilf mir mal, Ungeziefer zu zerlegen. Nein, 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 Mist! Wenn ich das nicht schnell Ach was, LB, um den Wächtermodus zu öffnen. Um einen Gegner anzuvisieren, benötigst du Sichtkontakt. Ja, das ist. Ah, da kann ich jemanden losschicken zu den Gegnern. Okay, so kann ich switchen, das ist auch gut zu wissen. Ja, dann. Groot, mach da mal. Oh. Umschlingen. Mach den Groot mit ihm! Oh. Groot ist ein unermüdlicher Verteidiger, der enorm viel Schaden einstecken kann. Sein Schwerpunkt liegt in der Massenkontrolle. Seine Basisfähigkeit Umschlingen macht Gegner in einem kleinen Bereich kurzzeitig bewegungsunfähig. Okay, sie nehmen keinen Schaden, aber sie sind bewegungsunfähig. Das heißt, wir können reinballern, I guess. Wow, ist gut. Ja, lass mich in Ruhe hier. Moment, ich hab die Steuerung noch nicht im Griff. Ja, das hat mir da schnell ein bisschen Zeit. Okay, so ist anvisieren, das ist der Wächtermodus. Okay. Oh, verdammt! Ah, dort ist aber etwas Grösseres. Sind da alle Lebewesen einfach so Bälle? Wow, okay. Schnell Wächter. Groot, Groot! Nice, merci. Zack. Und da kommen natürlich kleine raus. Oh. Ja, ist gut, ist gut, ist gut. Groot! Cool down! Ein ekliges Augending weniger! Wir töten nur kleine Geschenke! Er macht's doch so, gut. Halt sie von der Rakete fern, Groot! Beschaffter Lager weitere Waffen! Der geht auf das Konto von Starlord! Halten diese Dinge einfach von mir fern! Vorsicht, Rocket! Blut! Hast du das gesehen? Größer als du! Ja, Groot, du hast das im Griff. Du machst da gut. Tut mir leid, dass deine Blase geplatzt ist. Ah, B, schneller Spurt, habe ich gar nicht gecheckt. Oh, gerade rechtzeitig. Nächstes Mal kannst du's. Okay. Kommt schon, Alright. zwei erledigt, bleiben noch zwei. Ich bin Groot. Groot fragt sich, ob die Belohnung für diesen Job wirklich die ganze Mühe wert sein wird. Mich und Groot bringt fast nichts um. Aber was ist, wenn der Rest von euch es nicht lebend schafft? Wenn wir beide das Monster bis zu Lady Hellbender schleppen, könnten Leute, dieser Job ist eine große Sache. Genau. Die verdammte Monsterkönigin von Seknarf 9. Sie Seknarf 9. Nicht. Wenn wir das durchziehen, sind wir Lady Hellbenders intergalaktische Monsterjäger? Der Name ist gut, aber die Abkürzung holpert ziemlich. Nein, wir bleiben die Wächter der Galaxie. Aber dieser Name wird für Qualität stehen. Die Klienten werden Schlange stehen. Wichtigere Leute als Lady Hellbender. Tja, das bezweifle ich. Mann, das Ding ist ja Oha. Wahnsinn. War das ein Interesting. Schiff oder ein Roboter? Das ist eine Kree-Wache. Ein Roboter. Kree-Wache. Ich bin Groot. Es gab sogar noch größere. Sie hatten mindestens 5 Experimentalmodelle von doppelter Größe. Plus Frag mal, woher also das weiß. Prototyp. Woher weißt du das alles? Weil das Partnerexperimente auf Halbwelt waren. Die meisten meiner Teile kamen aus dem Kybernetik-Hangar nebenan. Und ich habe die Killbots alle gesehen. Ich konnte die Teile kommen und gehen sehen. Von Haha. Siehst du, oh, da hat's noch mehr, da hat's noch mehr, da hat's noch mehr. Voll ab, Rocket! Die meisten davon sind nur noch Narben. Keine Gut. Sorge, ich hab 3-3. noch nicht mal angefangen. Ja. Ich war für die irren Kree-Wissenschaftler nicht mal eine Person, sondern nur eine kluge Knarre auf 2 Beinen. Eine sehr geschwätzige Knarre. Ja, aber das war ein Unfall. Ui. Sie wollten es ein paar Mal Wow, okay. Nice. Ist da noch etwas drin? Darf man so ein Teil, das wir abschiessen müssen? Sieht nicht so aus. Was hat jetzt der Rocket noch eins verwünscht? What the hell? Ich bin Groot. Oh, die ganze Anlage war das Problem. Ich hätte vor Kriegsende zurückkehren und alles in die Luft jagen sollen. Was, 5? Rocket, was du beschissest? Du cheatest, das kann ja gar nicht sein. Wo ist er denn überhaupt? Wahrscheinlich haben Nova Centurions den ganzen Schrott an einen Ort geschleppt. Ich bin Groot. Klar ist das nicht ihre Hauptaufgabe, aber Nova war nach dem Krieg ziemlich verstreut. Wenigstens hing sie mir so nicht am Schweif. Wo hat's noch von diesen Dingen? Also, jetzt, let's go. Ich lasse nicht zu, dass der Groot das gewinnt. Ja, jetzt hat er schon wieder eins, genau. Wo geht denn der durch? Come on, come on. Schnell einen Check machen. Nix. Das kann ich nicht mehr. Also, Drax, warum bist du so verliebt in diese Hellbender-Lady? Ich liebe Lady Hellbender nicht. Müsstest du jetzt nicht sagen, ihr Name ist unlogisch, in der Hölle gibt's gar keine Bands. What? Gut. Mhm. Was willst du von mir, Rocket? Ah, du willst da von mir, hä? Der Groot. Schieß mal Brücke. bitte eine Brücke genau in diese Augenhöhle. Ich bin Groot. Ich würde gerne mal sehen, wenn du das im Kampf machst. Oh, ja. Das Give me. Ich werde diese Wette gewinnen, Quill. Ja. Was hast du das Gefühl, Bro, Rocket? Okay, du findest da welche. Ja, da hat's noch mehr. Ja, Was sagst du da dazu, Rocket? Hä? Wird schon schief gehen. Oh, Wir das sind nicht. in einem riesigen Roboterkopf. Und ich habe Roboterteile in meinem Kopf. Du hast in einem Jetzt noch mehr? Ja, wenn ich dann könnte. Hey Groot, was soll ich machen, wenn ich diese Wette gewinne? Ich meine mit den Units, die er mir dann schuldet. Da ist ein Nest. Ja, also der Rocket ist ein bisschen blind, hä? So wie es aussieht. Ich wüsste, was ich mit meinem Gewinn machen würde. Für unseren nächsten Besuch auf Contraxia aufsparen und mir eine Xeron-Massage gönnen. Ach, du bist so berechenbar. Ja, du, da hat's einen Haufen von diesen Dingen. Jetzt habe ich schon fast ein schlechtes Gewissen, hä? Wow. Also, wenn ich Quill dann besiegt habe, hole ich mir ein paar rotierende Hyperschaltkreise. Glück gehabt. Weißt du was, Quill? Ich finde das unfair. Du hast zwei Waffen, ich nur eine. Ich denke, ich sollte ab sofort doppelt so viele Punkte kriegen. Ja, genau. Dann leg die zweite Pistole ab. Niemals. Sehr geil. Oh, schaffe ich das? Schaffe ich das? Oh mein Gott. Da muss der Klopfer hin, Quill. Klopfer aufstellen. Der verärgert aber nicht alles Kruppzeug in der Nähe, oder? Sorry, Quill. Nach dem letzten gehe ich kein Risiko mehr ein. Ich muss ihn kurz testen. Nicht schon wieder. Rocket! Ich habe nur ein- und ausgeschaltet, um zu sehen, ob er startet. Ja, sag das dem! Kimerasa, hi ho et al, grüezi, schön, dass du da bist. Willkommen. Halte LB um Wächter, ja, das kennen wir. Kennen wir. Können wir etwas Neues machen? Wir haben jetzt den Rocket zur Verfügung. Und da kann man eine Flak-Splitterbombe einsetzen. Das ist mein Killrad. Show me. No, sag ich nicht nein. Sag ich nicht nein. Rocket ist ein Waffenexperte, der aus der Distanz angreift. Er konzentriert sich darauf, gleichzeitig bei mehreren Zielen Schaden zu verursachen. Seine Basisfähigkeit Flak-Splitterbombe verursacht bei allem im Wirkbereich mittleren Schaden. Bei allem, also Personen und Gegenstände. Okay. Oder komische Bälle. Gut, können wir brauchen. Dann tun wir da mal schnell den Groot. Einmal Groot und dann einmal du. Machen wir auch da mal schnell die Combo. Und dann machen wir noch eine Spee. Oh. Ich dachte, wir wären sicher. Ach, komm schon. What the hell, was ist denn da Grusiges? Nicht anglotzen, schießen! Sehr erfolgreich. Einfach mal drauf da. Und jetzt lenk mich nicht ab! Easy, noch eine schnell reinsliden, gut. Sind es so viele? Oh, noch nicht. Wow. Okay. Gut. Nimm das! Was nimmt er? Schnell warten da. Beschäftige Sie! Müssen wir die Dinger wirklich testen? Ja gut, machen wir es einfach. Das ist, als würde man einen Pickel ausdrücken. Okay, ja. Also die machen die nichts, solange ich ihnen keinen Befehl gebe. Mal, sie kämpfen irgendwie schon. He. So gut. Wow. Okay. Ja, ist gut. Wenigstens spritzen sie ordentlich. So, macht mal etwas da, liebe Leute. Groot, schnell eine bitte. Ich wusste, dass ich letztes Mal den ganzen Spaß verpasst habe. Hey, diese Rocket eine bitte. Wow. Genau wie damals. Warum sind es so viele von denen? Autsch. Groot, zeig deine Wurzeln! Oh ja, ich werde euch Let's go. Unser Ingenieur bei der Arbeit. Gut geflatscht, Rocket! Fantastisch. Ein Punkt. 5 Punkte. Level 1. Komm schon! Du kannst Was, dir nicht 5 Punkte? selber Punkte geben. Rocket, ey. Schieß da. Du hast einen Fähigkeitspunkt erhalten. Öffne mit das Wächtermenü und schalte deine erste Fähigkeit frei. Ja, let's go. Let's go. Wächtermenü. Überblick. Star-Lord aktiviert seine Jetstiefel und steigt in eine taktisch günstige Höhe auf, um Befehle zu erteilen oder Gegner anzugreifen. Okay. Das Einzige, was wir können nehmen, ich glaube, wir müssen es auch nehmen. Macht keinen Schaden, kein Taumel. Also wenn ich das soll interpretieren. Genau, Steffi, hä, Podcast, jeden Dienstag 16 Uhr eine neue Folge Gaming News, hä, auf Spotify. Wenn ihr da wollt reinhören, klickt den Link an. Auf Spotify ist das Zeug drauf. Gut, ja, probieren wir mal aus nachher. Schauen, ob wir da noch etwas haben. Wir können mitnehmen. Gibt's Wetten, wie dieses Monster wohl aussehen wird? Ich bin Groot. Wie viele Beine? Also mehr als vier? Ich tippe auf eine Kugel. Und wie sieht sowas aus? Etwas Rundes. Okay, da ist die Bergbauanlage. Ich bin Groot. Natürlich ist es sicher. So sicher wie ein Schiffswrack der Chitauri eben sein kann. Chitauri, sag ich, okay. Chitauri. Weil du es die ganze Zeit Schleimzeug nennst. Es ist Nanoharz. Wir müssen hier rüber, Groot. Und Rocket würde dich nicht in Gefahr bringen, stimmt's? Ich bin Groot. Stimmt. Ich deck dir immer den Rücken, Kumpel. Ich bin Groot. Nein, es sieht nur instabil aus, wie alles andere hier. Lass dir nicht die Zweige verdrehen. Ja, tönt ein bisschen gefährlich. Ich bin Groot. Ja, das Harz kann ein blödes Kriegsschiff halten. Glaub mir, es ist absolut sicher. Guckt mal, ich beweise es euch. Da. Seht ihr? Wow. Rocket? Jungs, springt! Nein! Okay, wow. Ja, Groot. Retten. Nice. Oha. No, Groot! Ah, eben. Ja, der Groot mag viel einstecken. Kumpel, du lebst noch! Ich bin Groot! Logo? Du flakiges Stück vermoostes Treibholz, du hättest eben draufgehen können. Ich bin Groot. Ich hab dich auch lieb, du selbstlose Sojasprosse. Sojasprosse. Komm, Quill. Er sagt, wir treffen uns beim Bergbauschiff. Ich will ihn nicht warten lassen. Das war's? Wir gehen ihm nicht nach? Er sagt, es ist okay. Wir treffen ihn später. Team Rocket, ist alles okay? Also schauen, ob ich da noch einen Punkt mache. Sein Funkgerät muss kaputt gegangen sein, als er gestürzt ist. Was ist mit deinem Sperrholzgefährten passiert? Er ist nicht aus Sperrholz. Er lebt. Rocket beschuldigen. Rocket hat ein altes Schiffswrack aus dem Gleichgewicht gebracht und wir haben Groot verloren. Was? Ist er verletzt? Ich kann nichts dafür. Es ist von allein gefallen. Oh, da. Groot geht's gut. Team Rocket Ende. Warum musstest du Team Grün sagen, dass der Unfall meine Schuld war? Außerdem ist Groot okay. Es besteht kein Anlass zur Sorge. Ich hätte nicht verhindern können, dass der alte Rosteimer umkippt. Was dazu sagen, schon vorbei. Oh, da ist noch eins, da ist noch eins. Yay! Kaum zu glauben, dass die Hochnäsigkeit einiger verflagter Käfer so viel Zerstörung hervorbringt. Ein bisschen komplizierter war's schon. Egal. Wir hätten mit allem ihre Heimatwelt angreifen und die Flaker ausmerzen sollen. Das haben wir, aber sie haben sich ergeben. Das ändert nichts an meiner Meinung zu dem Thema. Mhm. Mann! Wenn der Nachbrenner jetzt losgeht, dann sind wir hinüber. Hoffentlich geht er nicht los. Wir müssen nicht irgendwie durch dieses Ding durch. Das Bergbauschiff ist auf der anderen Seite dieser Turbine. Wir müssen einen Weg dadurch finden. Spring diesmal nicht irgendwo drauf. Groot kann nicht nach dir greifen, wenn du... Quill, sei still oder hilf mir rauszufinden, wie diese Schaufeln aufgehen. Ja, easy. Ich höre, dass dein Visor arbeitet. Versuch bloß nicht zu betrügen, Quill. Wie kannst du das hören? Interaktiv, Zugriffspunkt. Enger physischer Netzwerkzugriff für Wartungsroboter. Ja, Rocket. Ich würde schon sagen, du bist ein Wartungsroboter, oder? Oh, shit, jetzt mal. Ja, let's go. Das ist es. Bist du sicher, dass ich nicht das habe ich... Ist da drin ein Kontrollfeld, das du hacken kannst? Ah. Kannst du dich da reinquetschen? Ich wusste es. Rocket, reparier das. Rocket, bring das in Ordnung. Rocket, kriech in das dunkle Loch. Siehst du was? Oh. Team Rocket, wir haben ein Problem. Eine unserer Klopferstellen war voller Harz. Also fliegen wir jetzt los und suchen eine neue Achtet Position. nur darauf, dass die neue Stelle möglichst nah bei der ursprünglichen liegt. Wegen der Mathematik und den Winkeln. Währenddessen noch ein bisschen Punkte sammeln, die er da muss arbeiten muss. Na toll. Fies. Noch eine Turbine. Ja, so sind die Dinger meistens aufgebaut. Oh. Also der Rocket bemüht sich ja gar nicht mehr, irgendwie da zu punkten, so wie es aussieht. Da hat wohl jemand geübt. Komm schon, verschwinden wir von hier. Ich muss also schon sagen, das Spiel ist auch so easy, aber der Streamer-Modus nimmt halt schon recht viel vom Charme, ja. Wo hast du das gehört? Ah, das ist eben schon so. Sie nicht getötet. Ich hab sie Ich will gar nicht wissen, Wir sind wieder in der wo überall die Musik fehlt. Meinst du, Groot ist schon vor uns? Möglich. Hoffentlich wurde er nicht abgelenkt. Also es hat ja schon so Musik, aber... Er braucht nur was Glitzerndes zu sehen und schon ist er auf einem anderen Planeten. Wow, Dude! What the hell? What is das geht ab? Wow, okay, Gumpen und so, okay. Zerreiß ich mir nicht die Hose! Was jetzt? Wer sammelt der gerade noch Punkte, Rocket? Der sich sammelt Punkte? Wo sammelt der Punkte? Wow! Gamora, hi! Ich sag doch, ich sehe sie. Super toll! Gutes Timing, ja? Habt ihr... Ja, freut mich auch. Aber du willst so schnell wie möglich durch dieses Schiff. Wir müssen auch ein bisschen Punkte sammeln, kann ich nicht abschießen. Wir sehen jede Menge Bewegung. Ja, der Mist wird echt heftig hier draußen. Versuch einfach, sie für uns ruhig zu halten! Das wird bald keine Option mehr sein. Diese Position ist unhaltbar. Drax sagt, du musst dich beeilen. Wow. Wow. Das ist Stress. Oh, das ist Stress. Okay. Oh, okay. Ja, ich versuche es. Also, oh, komme ich da drüber? Oh, nein! Shit. No! Es war ein bisschen weit gewesen, hä? Ich habe ein bisschen früh gedrückt, wahrscheinlich. Okay, nochmal das Ganze. Ich höre, dass dein Visor arbeitet. Versuch bloß nicht zu betrügen, Quill. Wie kannst du das hören? Los! Renn weiter! Jetzt aber. Yes, gut. Wirklich? Quill, hier lang! Team Rocket, seid ihr drin? Ja, alle Sie, nix zapfend aus da. Kein Stress. Es ist nett und bequem hier drin. Nicht, wenn man in der Dunkelheit nichts sieht. Ja, genau. Ich glaube, da ist ein Kontrollfeld. Ja, mit Drähten drin. Mal sehen, ob ich die Systeme wieder hochfahren kann. Wie lange wird das dauern? Komm schon, verflagtes Tensorgelenk. So, jetzt aber. Das hier, da reinfummeln. Okay, Lebenserhaltung fährt wieder hoch. Wie sieht's da draußen aus? Heilige Oh, sehr schön. Weltraummuscheln. Ha, das gehört mir! What? Das ist aber kein Infinity Stone, oder? Sieht ein bisschen aus wie ein Infinity Stone. Okay, was ist jetzt da? Stroh? Das hat was Beunruhigendes. Wow, what the hell? Hässlich. Aber speziell. Was war das denn? Naja, das war ein Schwarm alter Reinigungsbots. Schätze ich mal. Okay. Reinigungsbots? So, kann doch sein. Die Reinigungsbots haben sie auf uns abgesehen. Wer ist es? Nice. Grüezi, King Kong. Wo ist der Stift? Was meinst du mit wo ist der Stift, King Kong? Es heisst Lernende. True, Blake, das ist ja so. Es heisst nicht Stift, es heisst nicht Lehrling, es heisst Lernender. Und Lernende. Zufällig, in der Distanz. Ich bin Groot. Uns geht's blendend. Es ist weggerannt, als es uns gesehen hat. Stimmt's, Quill? Die Kreatur herunterspielen, ja. So sehen wir. Nur eine komische Schwebekreatur. Nichts Beunruhigendes. Oh, und apropos komische Kreaturen. Ich wette, Team Grün hat Probleme, das Schiff zu parken. Ich hab für heute genug von Wetten. Ja, geht mir genauso. Lasst uns einfach zum Treffpunkt gehen. Oh, nehmen wir mit, logisch. Outfit Guardians of the Galaxy 2014 gefunden. Das muss ich mir schnell anschauen. Für Groot. Und where is it? Moment. Outfits. Okay. Also das ist auch quasi vom Film. Er hat auch nichts da. Er hat keine Panzerung, er hat sonst nichts da. Ja, den wir mal auswählen. Schauen wir da noch etwas haben. Niemand ein komisches Gefühl an diesem Ort? Vielleicht spukt's hier. Was soll da spuken? Naja, Geister. Ach bitte, Quill. Erzähl was es sein. Von denen. Also, da kommen wir sicher noch rüber. Schön looten das Zeug da, ist alles wichtig. Nehme ich an für die Upgrades. Jetzt sollte Team Grün aber mal auftauchen. Ich bin Groot. Du hast sie nicht gesehen? Die werden uns doch nicht im Stich gelassen haben. Okay. Bitte sehr. Die Treffpunktkoordinaten sind in dieser Richtung. Aber wir müssen den Schutt umgehen. Ich suche nach einem Seitengang. Hinter dem großen Ding ist eine Tür. Hilft mir jemand beim Schieben? Ja, Groot kann das sicher. Groot, let's go. Y. Was für eine alte Schönheit. Ich bin Ein Tisch? Das ist eine alte Werkbank. Modell. Oh, können wir Upgrades machen da? Nicht mehr hergestellt. Komm schon, Quill, vielleicht funktioniert sie noch. Ich könnte deine Ausrüstung reparieren. Gib mir mal das Teil da. Benutze mit Rockets Hilfe eine Werkbank, um Vorteile herzustellen. Ja, Vorteile herstellen, das tönt super. Das machen wir. So ist's recht. Könnten wir uns doch alle Taschen wachsen lassen. Okay. Also Moment. Komponenten. Das ist die Menge jeder Herstellungskomponente, über die du aktuell verfügst. Okay. Verfügbarer Vorteil. Du hast genügend Komponenten, um diesen Vorteil herzustellen. Okay. Das ist so tutorialmäßig. Ich kann nicht gross auswählen im Moment. Also dann wir auch das herstellen. Ein feines Tech-Upgrade. Schnelles Nachladen. Sehr gut. Cooldown ist mir nämlich ein bisschen versack gegangen. Ja. Ja, da geht's durch. Wenn wir es schaffen, den Dreck wegzuräumen. Was ist jetzt das mit dem Cooldown? Okay, habe ich es jetzt richtig gemacht? Ja, mal schnell. Wenn es überhitzt, muss ich im richtigen Moment drücken. Okay, das kann ich. Mal schnell schauen, können wir sonst noch etwas upgraden? Pistolen ein, damit wir da durchpassen. Ja, jetzt chill's mal schnell. Ich will hier Upgrades machen. Aufgeladener Schuss. Wenn du RT rasch zweimal drückst, wird ein Schuss aufgeladen. Wenn du loslässt, versucht der folgende Treffer sowohl Taumel als auch verursacht der folgende Treffer sowohl Taumel als auch körperlichen Schaden. Okay, Verbrauchsobjekt Magnet zieht gegnerische Trupps aus bis zu 15 Metern Entfernung an. Brauchen wir da? Ah. Aufgeladener Schuss tönt eben schon noch recht nice. Aber wir haben noch. Oh, Feuerrate verdoppeln. Wenn Gesundheit unter 25% geht. Finde ich also aufgeladener Schuss schon ein bisschen besser. Es kennt Gegner im Kampf mit dem Visor. Oh, gleite kurzzeitig um Ziele herum, während du schießt. Das tönt auch noch nice. Es gibt einiges, was wir da freischalten können. Verhindert, dass du zu Boden gehst, wenn dich ein Niederschlag trifft, indem du einen Spurt ausführst. Niederschlag, Spurt. Quill Superschlag, das klingt sehr nice. Droppt zusätzliche Gesundheitspickups, wenn nach einem Jetstiefelspurt ein tödlicher Schlag erfolgt. Puh, Komponentenfinder. Lokalisiert Komponenten durch Tracking Feedback und zusätzliche Visor Unterstützung. Was soll ich nehmen? Chat, was wollt ihr? Was findet ihr geil? Ich wäre jetzt am ehesten für aufgeladenen Schuss. Feuerrate verdoppeln, aber nur wenn ich unter 25 HP bin. 25% HP. Das finde ich noch nice. Luftgleiter. Gleite kurzzeitig um Ziele herum, während du schießt. Ich glaube, ich nehme da wirklich mal den obersten aufgeladenen Schuss. Let's go. Und voila! So eine Handwerkskunst kriegst du nirgendwo sonst. Also, ja, sag mir, wie es geht. Der aufgeladene Schuss ist ein zusätzlicher Move, den du einsetzen kannst, um mit deiner Waffe direkt Taumelschaden zu verursachen. Drücke RT zweimal und halte und... Okay. Okay. Ein aufgeladener Schuss verursacht so... Ja, das haben wir begriffen. Aber jetzt muss ich das schnell ausprobieren an der Groot. I'm so sorry. Welcher Arago-Job? Also Moment. Einfach drücken ist schiessen. Zweimal drücken ist aufladen. Kann ich das ewig machen? Ich muss schnell for Science testen. Ich glaube, das kann ich ewig halten. Und dann schiessen. He? Nice. Nice, nehmen wir. Ich glaub nicht, dass du einen anderen Weg finden wirst, Quill. Ja, ist gut. Stress mich nicht. Oh, ja. Ah, okay. Ja, natürlich. Ja. Schnelles Nachladen ermöglicht dir, den Cooldown deiner Elementarwaffe abzubrechen oder und zusätzlichen Schaden zu verursachen. Wiederholtes Schießen führt zur Überhitzung. Ja, das haben wir alles begriffen. Wenn ich zu lange drauf bleibe, überhitzt es, dann dauert es einen Moment. Aber wenn ich im grünen Bereich treffe, mit nochmal RT drücken, dann geht es direkt weiter. Danke für das Upgrade. Okay, dann quetschen wir uns mal hier rein. Der Domi Streams TV. Grüezi, schön, dass du reinlegst. Domi. Oh mein Gott, wo bist denn du für ein Streamer? Streamst auch privat. Domi Streams TV. Ein guter Freund, der nicht einmal ist auf meinem Channel, sorry. Jetzt disse ich dich schon auf dem Channel. Nein, ist nur ein Joke. Domi, ich beantworte die Frage jetzt für alle schnell, die es Wunder nimmt, wenn ich dann mein Knöpfchen finde. Ist das da gewesen? Hä? Ah, okay, ich bin der Troy. Ich bin der Troy, ne? Und ja, ich streame auf meinem Kanal unter Twitch TV, twitch.tv/treuhammaren. Dort findet ihr mich. Jeweils am Samstag streame ich dort. Und Domi, grüezi, geht's dir gut? Völlig sicher, richtig? Ich trau deiner Definition von sicher nicht. Es ist ein bisschen wackelig. Bleib mal kurz zurück. Quill! Mist! Ah, hier wimmelt es von hässlichen Viechern. Oh, hässlich. Hässlich. Uiuiui, ich will da weg. Nicht allein. Kann ich da meine Kollegen? Kann ich nicht, hä? Heilige Scheiße. Also, Moment, Moment mal schnell. Jetzt habe ich ja da das Ding. Auf etwas ein. Cool. Oh, das ist aber nice. Da machen wir gerade nochmal. Yes. Wow, noch mehr. Die Käfer haben ihre Freunde gerufen. Ja, das kann ich den ganzen Tag machen da, hä? Der Grusige. Oh. Oh, noch mehr, noch mehr. Wow. Okay, ich warte zu wenig lang. Du weißt nicht, was du verpasst. Ja, ist schon recht spaßig, Rocket, gerade. Du hast ihn gehört. Er hat Spaß da unten. Ah, Rocket, du hast echt was verpasst. Das Puh. Team Rocket! Endlich. Wir konnten euch nicht hören. Irgendwas an der Moment, schnell, schnell Chat lesen. Sally, Troy und ja, ich bin kein Mod bei dir. Sorry. Hast du den Namen endlich abgeleitet von Fintroll, Trollhammeren? Yes, Miss Mike Blackwater. That is true. Also es ist eigentlich ein Mix. Früher habe ich immer Troy geheißen und ich hatte das von Castor Troy von Face Off, wer es kennt, 90er Actionfilm, Nicolas Cage. Und ja, ich habe auch Metal gehört. Ich höre immer noch Metal. Und ich bin grosser Fan von dem Song gewesen, und dann ist das irgendwie mal so entstanden. Da hat es auch Troy Hammeren gegeben. Genau. Mir geht's perfekt. Ich habe gerade den Linter optimiert. Jetzt laufen die Policies wieder durch. Damals tönt sehr technisch, das ist alles so Programmierzeugs. He? Tönt nice. Guter Movie Metal, so ist richtig. Hey, Mike Blackwater, wir verstehen uns. He? Bergbauschiff hat unseren Funk gestört. Ja, irgendwas stimmt nicht hier drin. Und Ich liebe die 90er Actionfilme. Sorry, die sind einfach. Ich parke die Milano. Sie sind so gut gewesen. Draußen und suche Auch wenn sie so ein bisschen cheesy sind, wenn du sie heutzutage tags schaust. Jungs, das mit dem Zusammenbleiben muss deutlich besser werden. Wir sind nicht liiert. Ich werde dich finden, Peter Quill. Beschreib deine Umgebung. Alt Metall, altes Bergbaugerät. Einfach alt. Vermerkt. Okay, sehr nützlich gewesen, ja? Okay, gehen wir mal da rauf. Peter Quill, ich habe altes Gerät gefunden, aber ich sehe dich nicht. Dieser ganze Ort ist altes Gerät. Das grenzt meine Suche nicht ein. Oh ja, nehmen wir. Basiskomponenten, yes. Dann aufschiessen da. Das Zeug habt ihr hier abgebaut. Komische Felsen in Würfelform? Oder Metall? Oh Gott. Ja, die Dinge sind extra gemacht für den Reload, he? Dass ich den Reload muss töpfen, damit das geht. Was haben wir da? Ui. Ah. Ich frag mich, ob Rocket weiß, was das ist. Was ist das hier? Rocket, sag, was ist das? Hattet ihr zwei schon Glück? Das hat nichts mit Glück zu tun. Peter, lass was hören, damit er Neues Wächtersammelobjekt gefunden. Du hast die Spinal Steuereinheit gefunden. Bevor du dir die Seele aus dem Leib schreist. Wohin geht's? Leute, wo muss ich durch? Troy, wie geht's denn dir eigentlich, Tommy? Alles gut, ne? Ich habe noch die Kameraposition gefunden, die beste, wie du siehst. Die letzte war nicht so gut gewesen. Mir geht's gut. Ich kann mich nicht beklagen. Der Stream ist bis jetzt Er ist am Anfang tatsächlich irgendwie hat er Probleme gehabt. Ich glaube, wenn das Game amigs irgendetwas lädt, dann habe ich schnell Frame Drops. Aber ich glaube, Chat kann auch bestätigen, dass es insgesamt jetzt, glaub, flüssig gelaufen ist. Und da bin ich froh. Da bin ich froh, dass das geklappt hat. Weil ich könnte da die Grafikeinstellungen noch ein bisschen abnehmen, von Ultra ein bisschen weiter runter. Ich muss es ja nicht gerade übertreiben, oder? Komm ich da raus? Ah, da komme ich raus. Hallo! Oh! Schön. Schön. Ein paar von denen mal rein da. Dann sagen wir schnell, okay, ich habe keine Kollegen, hä? Leider. Ich erledige es so hart ich kann. Manche Gegner haben einen Taumelbalken. Okay, jetzt, das haben wir schon mehrmals gehört. Der sie viel unempfindlicher gegen Schaden macht. Okay, ihr Taumelbalken befindet sich immer unter ihrem Gesundheitsbalken. Got it? Wenn du ihn komplett füllst, sind sie kurzzeitig kampfunfähig. Tun wir uns mal darauf achten. Taumelbalken, hey, let's go, jetzt habe ich es verpasst. Oh. Okay. Unglaublich! Wir machen echt ein paar von denen. Und jetzt kann ich da reinboxen. Okay. Oh yes! Drax! Oh nice, okay. Ich habe Unterstützung bekommen vom Drax. Mal schauen, was der kann. Drücke B und ja. Das Zerstören, gerade so. Drax ist ein zäher Kämpfer, der es mit vielen Gegnern auf einmal aufnehmen kann. Er ist darauf spezialisiert, Gegner ins Taumeln zu bringen. Okay. Die durch gewöhnliche Angriffe nicht zu überwinden sind. Seine Basisfähigkeit Zerstören verursacht geringen Schaden und schweres Taumeln. Okay, gut, Drax brauchen wir für Taumeln. Landet eure Treffer, bevor er wieder aufsteht! Also, dann machen wir mal. Mach da mal. Ah, jetzt nimmt der Schaden, hä? Oh, gut. Ohne Zweifel bequem zu spät kommen. Ja, easy peasy. Oh, verpasst. Das hast du. Wow, ist da noch einer? Drax, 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 let's go, let's go. Jetzt ist es ein fairer Kampf. Oh, jetzt kommen wir da. Nice. Ich bin dran. Gamora! Was haben wir dich schon mal gebraucht? Nein. Alles für dich, Gamora! Zack! Messer ist besser! Oh, ich glaube, sie macht richtig heftig Schaden. Nice. Huhu, okay. Also, die tödlichste Frau der Galaxie. Okay. Gamora ist eine geschickte Attentäterin, die Ziele schnell eliminiert. Ihre Angriffe sind schnell und verursachen hohen Schaden. Ihre Basisfähigkeit tödlicher Schlag verursacht hohen Schaden. Bei einem Einzelgegner. Also nicht gut, also einfach nur, sie kann gegen einen gehen, aber macht richtig gut Schaden. Habt ihr Grünis Quill gefunden? Gefunden und gerettet. Hey! Dann macht weiter. Wir kommen gleich. Nach einem Boxenstopp. Ich habe die Milano bei der letzten Klopferposition geparkt. Wir gehen dorthin und halten nach euch Ausschau. Wie geht's meinem Baby? Sieh es dir selbst an, falls wir es zurück nach oben schaffen. Wenn wir das Ding runterholen. Schweres Objekt. Die zusätzliche Höhe, die wir brauchen. Ja? Dichtes Objekt mit außergewöhnlicher Masse erfordert zum Bewegen enorme Stärke. Brüchiges Material. Aha, das kann ich abschießen. Ja. Nicht. Finde ein Objekt, das Gamora zerschneiden kann. Ah ja, da. Das da. Gamora, let's go. Zeig uns mal deine Beinarbeit, Gamora. Schnipp, schnapp. Ich wette, das kannst du nicht. Nice. Auf einen anderen? Okay, Drax. Drax, kannst du dieses Ding schleppen? Seht die Kraft eines ketafianischen Kriegers. Aha. Moment mal schnell. Bevor wir jetzt hier etwas machen, da ist sicher, da ist etwas versteckt, ich spüre das. Woher sind wir gekommen? Schnell, Rex, stell's mal schnell da hin. Ich muss da schnell looten. Kannst du es da rüberschieben? Klingt gut. Ich nehme an, die Anzeige hat eigentlich vorgegeben, dass wir es hier hin tun. Aber ich muss mal schnell schauen. Verweigern den Gehorsam. Entscheide dich mal. Bist du wütend, dass ich Thanos gedient oder dass ich ihn verraten habe? Oh, nein, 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 Kein nein. Vertrauen. Rauf! Okay, das ist nichts. Oh, okay. Zu weit. Ja, ich glaube nicht, dass da etwas ist. Hm? Von daher sind wir, glaube ich, gekommen. Also, Drax, nochmal, sorry. Kannst du das Bin ich gewesen. Wo soll ich es hinbringen? Ich würde mal sagen, da. Ja, passt. Du kannst es hier abstellen. In Ordnung. Tommy, Tommy, der erste flüssige Stream auf dem Channel. Sorry, habe ich erst jetzt gesehen. Denk an diesen Moment solltest du jeden Ja, so, ich würde mal sagen, so 95% flüssig. True. Wir haben ein bisschen technische Wir sind wieder auf Startschwierigkeiten gehabt. Aber ich glaube, wir haben es in den Griff bekommen. Liebe Mats, Steffi und so. Wir haben es, glaube ich, in den Griff bekommen, dass es in Zukunft wirklich sollte flüssig laufen. Also eigentlich ist es so, das ist ja alles nur Marketing-Gag gewesen, oder? Damit wenn wir endlich sagen, hey, wenn dein PC nicht mag streamen, dann kauf doch einen neuen PC bei Brock. Kappa. Es ist kein Diebstahl, wenn es verlassen wurde. Oh, da oben ist sicher etwas. Rocket. Oh, okay. Yes, gut. Give me, give me. Sehr gut. Dann haben wir noch nicht so viel gefunden bis jetzt. So ist noch etwas. Rocket? Vielleicht hat er unser Monster gefunden. Wir wissen nicht mal, wie es aussieht. Die Infos waren extrem vage. Sie waren nicht vage, sondern überstürzt. Es ist wahrscheinlich eine niedliche, kleine. Albtraumabscheulichkeit. Lady Hellbender ist eine Kriegerin. Ein perfektes Exemplar würde zu ihrer Stärke passen. Wie gesagt, was Schreckliches. Ich sehe das anders. Stärke ist liebenswert. Meine Camaria und ihre Mutter gehören Ich tippe auf niedlich. zur Person, die je gelebt Ich wette, es ist niedlich. Niedlich und rund. Doch, niedlich, oder? Ja. Alle Frauen im Universum kriegen weiche Knie, wenn sie was Flauschiges sehen. Lady Hellbender ist eine außergewöhnliche Frau. Sie will bestimmt nur die würdigsten Haustiere. Die Drax. Den Babyotter gesehen, der mit seinen Händen spielt. Das muss ich bestätigen. Yes, gut. Nehmen wir. Sehr gut. Können wir noch ein bisschen Upgrades machen dann später. Wenn wir zu einer Werkbank kommen. Irgendwas Komisches an diesem Ort aufgefallen? Du meinst, außer dem grundlosen Funkausfall? Es gab einen Grund. Du hast diese Schrottsäule gerammt. Du hast was? Ich bin einem Hagelsturm brennender Trümmer ausgewichen. Und der Sehr Funk gut. ist davor ausgefallen. Alright, wo müssen wir hin? Oh, was ist da? Geschichte. Sehr Geschichte. Also, wir haben ein bisschen Geschichte. Inks, Dixil, okay, was, whatever. Nachdem die Chitauri unseren Außenposten zerstört hatten, sind wir 15 Umdrehungen lang gereist, um den Heiler zu erreichen. Jede Nacht war härter als die vorige. Und Yxlums Atemprobleme verschlimmerten sich. Medizinisch fehlte ihm nichts. Der Chitauri-Angriff hatte seinen Geist beschädigt und er gab einfach auf. Er hatte uns durch so viele Schlachten geführt, wir konnten ihn nicht so gehen lassen. Wir fanden seine Kirche an Bord eines ihr konvertierten Bergbauschiffe. Okay, sie Hille. Die Schlange war lang und die Aufregung körperlich spürbar. Bei jedem Schritt hörten wir vom vorderen Ende der Menge Freudenschreie. Als wir an der Reihe waren, näherten wir uns diesem goldhäutigen Wunderwirker. Mir fehlen die Worte, um ihn korrekt zu beschreiben, aber näher waren wir dem Göttlichen noch nie. Der Heiler legte seine Hände auf Yxilums, wie auch immer man den Namen ausspricht, Stirn und flüsterte ihm etwas zu. Die Augen unseres Freundes weiteten sich und er atmete zum ersten Mal wieder tief ein, seit er in der Schlacht gefallen war. Oxo sei gepriesen, er war geheilt. Yxilum war auf unserer Rückreise distanziert. Wir glauben, er kämpft noch mit seiner Nahtoderfahrung. Hoffentlich ist er bald wieder der Alte. Ja. Nice. So einfach ist das. Ja? Oh. Warum wurde das Monster wohl ausgerechnet von diesem Schiff angezogen? Nahrung, ganz klar. Tja. Vielleicht vibrieren die Schiffstriebwerke nach all den Zyklen immer noch. Oder sie ernähren sich von etwas, das irgendwo austritt. Strahlung würde unsere Funkprobleme erklären. Vielleicht ich da helfen, plündern sie auch alte Speisekammern. Hungrig, Drax? Da rauf. Also, da wieder raufkommen. Haben wir den Groot nicht dabei? Das ist eben doof, wenn wir den Groot nicht haben. Schnell da scannen. Oh, was ist das da? Was? Ilba Steiger, Klasse B9, Antigravitationslift, Kapazität, blablabla. Okay. Wieso? Weil schon die Was Nennung brauchen? ihres Namens eine Verhandlung beenden kann. Willst du aus den Wächtern der Galaxie einen Erpresserring machen? Nein, ich will größere Jobs angeboten kriegen, weil Leute ihren Zorn fürchten. Okay, Selbe Drax. redet ihr mal weiter, ich versuche da mal nicht zu sterben. Hä? Huh. Okay. Das geht. Ja. Da schaut ihr, hä? Da schaut ihr. Wisst ihr, ich kenne diese großen Bergbauschiffe, aber ich habe im Krieg nie einen ketethianischen Sternjäger gesehen. Thanos hat den Moment, Großteil was muss unserer ich jetzt machen, Flotte und die Fabriken zerstören lassen, bevor wir reagieren konnten. Das wusstest du bestimmt. Da möchte ich nicht unbedingt runterfallen. Ich hatte mit dem Schicksal deines Volkes nichts zu tun. Aber du warst vertraut mit dieser Taktik. Ich... Da rauf. ja. Natürlich warst du das. Gut, das schaffen wir. Oh, ja. Let's go. 30 Komponenten. Upgrades verfügbar. Yes. Habt ihr schon mal einen Planeten gesehen, wenn so ein Ding mit dem Abbau... Ja, Die haben ganze Planeten abgebaut? Alle brauchten so schnell wie möglich Kriegsressourcen. Viele Systeme da muss ich da gar nicht hin, oder was ist da? Waren diese Ja, Systeme unbewohnt? Kommt drauf an, wer gewonnen Oh, da kann ich wahrscheinlich nicht landen. Oh, see ya! Okay. Aber ich habe immer noch alles, was ich eingesammelt habe. Gut, dann würde ich sagen, gehen wir mal wieder runter. Muss Die ich Jagd auf dieses Ding erinnert mich daran, wie mein Einfach da Hamster durch. ausgebüxt ist und ich ihn durch den ganzen Keller verfolgen musste. War er eine schlimme Bestie? Ja, sein Biss war echt fies. Hattet ihr auch Haustiere? Ich hatte einen Augapfel im Glas. Was? Ich konnte nicht blinzeln, weil er keine Augenlider hatte. Ja, Sah you aber immer don't so say. aus, als würde er gern. Okay, kommen wir zu Drax. Ich würde lieber über den Augapfel sprechen. Es waren eigentlich zwei. Die Konversation. Doch, also wirklich. Sehr gut. Also, let's go. Weiter. Das nenne ich Timing. Wir haben Besuch. Okay. Also, Moment. Groot, schnell bitte einmal. Wow, das ist ein bisschen viel. Leute. Rocket. Wo ist der Rocket? Der Rocket ist ausser Gefecht. Willst du mich verarschen? Okay. Eins nach dem anderen, eins nach dem anderen. Okay, das ist ein bisschen too much. Drax, mach irgendetwas. Es ist, als hätten wir das ganze Schiff aufgeweckt. Ja, es ist ein bisschen viel gerade. Der Huddle. Wenn deine Huddle-Anzeige voll ist, kannst du den Huddle mit LB, RB auslösen. Deine Aktionen im Kampf füllen deine Huddle-Anzeige. Was zum Teufel ist ein Huddle? Ist sie voll, berufe einen Huddle ein, um Chancen neu zu fest. Okay, let's do it. Leute, Gruppe bilden! Es fühlt sich an, als wären sie überall und würden uns auslachen. Und dennoch können wir nicht zurückweichen. Das will auch niemand groß. Genau, also liebe Gegner, wartet schnell. Wir müssen jetzt da schnell besprechen, wie wir vorgehen. Hä? Oh, lacht im Angesicht der Gefahr. Ja, lacht im Angesicht der Gefahr. Im Feld, Gefahr von allen Seiten? Dann sollten wir uns ihnen stellen und sie alle eliminieren. Sind wir Helden, die man auslachen darf? Nein! Stattdessen lach ich über sie! Steffi, merci vielmal. Chat brav sein. Und bye bye, Steffi. Huddle erfolgreich. Bei Huddles gibt es drei mögliche Ergebnisse. Du hast richtig reagiert und dadurch das Team motiviert. Okay. Sowohl du als auch die Wächter erhalten einen Schadensboost. Okay. Hättest du die falsche Wahl getroffen, hättest nur du ihn erhalten. Okay. Ob richtig, falsch oder keine Reaktion, alle Wächter werden wiederbelebt. Okay, nice to know. Okay, dann weiterkämpfen, würde ich sagen. Hä? Ich brauche jetzt zuerst mal den Groot. Groot, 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 Groot. Let's go, Groot, ich brauche dich. Und dann brauche ich mal den Rocket, der ein bisschen rein dingselt. Und Gamora, du machst mal da. Drax, du machst das. Gut, dann probieren wir mal, was wir da machen können. Er ist verwirrt! Zeit, ihm zuzusetzen! Das musst du mir nicht zweimal sagen. Komm. Also. Seine jämmerliche Existenz endet. Easy. Fantastisch. Wo ist unser Monster? Ich bin erregt vom Trommeln der Schlacht. Das wollte ich gar nicht wissen. Kommt, die letzte Klopferposition ist da lang. Woher weißt du das? Meine Sinne sind darauf geeicht, auch die geringsten. Müssen wir schauen, ob wir etwas haben. Ach echt? Und wir können einsammeln. Ich auf meinem Display. Oh, von daher sind wir gekommen. Kommen wir rauf. Auf der anderen Seite dieser Tür sein. Sie war Da offen, kommen als wir ich rauf. hier durchkam. Oben spüre ich etwas. Was ausgelöst. Noch Wahrscheinlich nicht rauf. hat Mama die Tür hinter sich zugemacht. Wie bitte? Können wir noch nicht. Ich will nicht irgendwie dem Groot schnell sagen, hey, ich will da rauf. Hunger nach diesem Monster. Nicht vergessen, wir fangen es lebend. Keine Unfälle diesmal. Ich will kein zweites Jormart. Jormit war kein Unfall. Ich war lediglich der Ansicht, der Snarks-Söldner sollte nicht weiter. Ich bin Groot. Sicherheitsluke. Hydraulische Hochsicherheitsluke. Öffnen mit lokalem Ich Netzwerk. sagte vielleicht. Wenn sie sich schließen Oh, kann, upsala. kann sie sich Ach auch so. öffnen. Ja. Ich bin Groot. Wir brauchen eine gute Position für den letzten Klopfer. Ich erkenne sie, wenn ich sie sehe. Es sieht aus, als Rocket, let's go. Du bist der Hackerman. Mit einem Genie bei der Arbeit zu. Jetzt habe ich wieder Frame Drops. Ich weiß nicht, was das Game jetzt genau macht. Ist jetzt so. Bringen, Mann. Ah, diese Text stammt von Leuten, die Löcher in riesige Weltraum... So, endlich kann ich auch mal reinschauen. Oh, nur, grüezi. Geht's so gut? Ich muss zugeben, da hat jemand erstklassig geparkt. Thanos hat Unvollkommenheit nie toleriert. Damit hatte Quill noch nie ein Problem. Ich bin Groot. Ja. So, hier noch einen, dann hätten wir's. Ach, bin ich froh, wenn ich hier wieder rauskomme. Man hat das Gefühl, hier kracht gleich alles zusammen. Ich bin Alles super, danke selber. Hey, mir geht's auch gut, auch nur. Gespannt auf die Käuferin. Gemütlich. Eine Sammlerin von gutem Ruf. Find's ein gutes Game. Bin Fan von diesen Marvel-Sachen und find's sehr unterhaltsam, muss ich sagen. Kriegst du es denn in Gang? Was? Es scheint kaputt zu sein. Da ist überhaupt nichts kaputt. Genau das Geräusch soll es. Oh, der hört etwas, was wir alle nicht hören, wahrscheinlich. hä? Hören, was denn? Okay. Was ist denn das? Uhuhu. Drauf schiessen, Rocket, ach, schiessen. Genau so. Ja, vielleicht noch treffen, wäre nicht schlecht. Das Monster ist da. Ja, ich seh's. Gut, Alright. das Tor wird. Merci, Groot. Merci. Jetzt fangen wir unser Monster. Okay, schnell ist es. Oh, das ist richtig schnell. Ein brauchbares What? Okay. Ah, okay, alles gut. Machen wir das so. Rex, du kannst schon etwas machen. Ist das überhaupt die Aber du kannst natürlich auch einfach rumstehen, das ist okay. Skeptisch. So. So, versuch dich mal zu verstecken, das ist nice. Sich nirgends mehr verstecken. Aber es kann weglaufen. Wir müssen es langsamer machen. Mit dem Groot. Groot, let's go. Was ist das? Das ist ja wirklich flauschig. Was Was zum Flag ist das denn? Definitiv kein Monster. Was niedlich? Das Ding Oh. ist verfilzter als eine Asgard-Ziege. What the hell? Können wir unmöglich der Monsterkönigin. Dieses Häufchen Elend. Sie lacht uns aus. Vielleicht können wir es als Köder benutzen. Die Klopfer What the hell, das Lama. Bitte? Meine Klopfer sind auf dem neuesten Stand der Technik. Der Muskelschädel hat sich auf das erste gestürzt, das durch die Tür kam. Mein Schädel besteht nicht aus Muskeln. Zum Wow, aber das ist ein bisschen grösser als das Lama, hä? Seht ihr auch, was ich sehe? Uff, okay. Really? Oh, ja, das nenne ich ein Monster. Ja, okay. Also, let's go. Akanti. Alles klar. So viel zum Aufwärmen. Zeit, ein echtes Monster zu fangen und Geld zu verdienen. Ja, also, let's go. Was in Halas Namen ist Wow, sind das so Putzroboter oder was ist das gewesen? Reinigungsputz. Okay. Ich glaube, die Reinigungsbots sind ein bisschen das grössere Problem als das Monster. Verdammte baufällige Ruinen. Drax, raus jetzt! Oh, ich kann fliegen. Oh, yes. Hintern fest, Leute! Rocket, Musik ab! Bin dabei. Konzentrier dich auf Ja, Fliegen. welche Musik meinst du genau? Ah, wir haben keine Musik. Pass auf das Schiff auf. Mach ich! Eben nicht. Drax, was Wow, wo muss ich da rein? Kann ihm mal jemand zur Kann ich da noch irgendwie Barrel Rolls machen oder so? Oh, tatsächlich. Wow, das habe ich nicht wollen. Was auch immer das jetzt ist. Jetzt habe ich einen Screenshot gemacht. Sehr gut. Fotomodus verlassen. Ja, merci, Gott. Achtung! Trümmer im Anflug! Lass sie weg, Wade. Okay. Wow. Denk nicht mal daran! Easy peasy. Der Weg durch ist mitten durch. Einfach immer schön schiessen. Schuldigem Gewissen, Attentäterin! Bring bloß keinen Schleim auf mein Schiff. What the hell? Oh mein Gott. Es reicht. Lass mich ran. Du wirst uns noch umbringen. Noch sind wir nicht tot. Vielleicht doch, und das hier ist die Hölle. Sei nicht albern, diesem Ort fehlt der ewige Frost von Sadu. Eure Hölle ist gefroren? Katernianer frieren nicht gern. Dann zieh dir halt mal was über. Seht ihr? Hinterspiel. Wow, okay. Vorsicht! Ja, danke für die Warnung. Ja, keine Ahnung, ich schiesse noch. Wow, ich schiesse noch weiter. Soll ich das Steuer übernehmen? Nein, alles im Griff. Ist gut, Rocket. Wow, shit. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Oh mein Gott. Drück auf den blauen Knopf! Welchen blauen Knopf? Den für die neuen Geheimtriebwerke! Bau nicht immer neues Zeug ein, während ich schlafe. Was? Ah, nachkennen. Okay. Das ist nicht der Zeitpunkt für einen Nahkampf. Let's go. Oh, okay. Okay. Oh, Florg, yeah. Definitiv ein Fan des blauen Knopfs. Da kommt Mist von allen Seiten! Wir werden es nicht schaffen! Wodurch geht's? Ah, da. Vielleicht. Ah, noch ein bisschen Gas geben, gut. Ihr Zielgerade. Oder letzter Atemzug. Waffe überhitzt, okay. Ja, ich glaube, wir haben es geschafft. Sieht gut aus, sieht gut aus. Und das nenne ich einen Sieg, Leute. Gut, sieht gut aus. Unser Monster wurde gerade gefunden. Puh. Etwas wegfliegen. San Silas und Sally Rosa, merci euch für den Follow. Sally Rosa, hello, grüezi, willkommen. Geht's dir gut? Bin ich jetzt dran? Hätte ich etwas müssen machen? Habe ich es jetzt verkackt? Bitte nicht das Nova Corps, bitte nicht das gehört Nova dazu. Corps, bitte nicht das Nova Corps. Und Swissness, merci für deinen Follow. Das Nova Corps. San Silas, salut, grüezi wohl. Geht's euch gut? Gute Woche gehabt bis jetzt. Wir sind jetzt auch schon. Es ist eigentlich genau gut, dass jetzt die Zwischensequenz kommt, weil es ist tatsächlich schon so weit. 2 Stunden sind schon vorbei. Das ist ein Patrouillenschiff. Schiffsname Harla's Hope. Hast du Harla's Hope gesagt? Verhaftet, also wir sind verhaftet. Eigentlich so ähnlich wie im ersten Film. Hä? Erledigen. Bin gleich wieder da. What are you doing, Wir müssen Rocket? dieses Vieh loswerden. Sofort. Ach, Das ist mein Ernst. Wenn es auf dem Schiff bleibt, gehen wir alle in den Knast. Es ist einfach da im Cockpit. Okay. Weltraumlama. Harmlos? Mal von Inaku B gehört? Nein, sagt mir nichts. Das What? war ein Planet, den sie abgefackelt haben, weil ein Idiot ein Exelon eingeschmuggelt hat. Ich werde das Tier von Bord werfen. Moment, hier wird nichts von Bord. Moment, Drax, Moment. Am Ende hat es noch die Saffron-Krankheit. Deshalb wird Drax es in der geheimen Frachtkammer hinter Groots Pflanzen verstecken. Peter, Jason, Quill. Echt jetzt? Mit zweitem Vornamen? Mit zweitem Vornamen. Wie geht's? Wie lange ist das jetzt her? 2, 3 Jahre? Du siehst gut aus. Viel in der Sonne, hä? Das ist ein neuer Tiefpunkt, sogar für dich. Ko-Rel, Okay, ich glaube, die haben mal etwas zusammen gehabt, Star-Lord und sie. Hä? Schrottjäger, der in die verbotenste Zone des Alls eingedrungen ist. Und du treibst dich auch nicht mit Dieben herum und vielleicht sogar mit Mördern. Hey, Leute für Geld umbringen ist kein Mord, Lady. Lügen, Lügen. Let's go. War ein komischer Zufall. Das Navi hat gesponnen und da sind wir in der Quarantänezone gelandet. Eine Navigationsfehlfunktion. Ja, was soll ich sagen? Als wir den Fehler bemerkt hatten, sind wir da wieder raus und dann bist du aufgetaucht. Ja, klar. Ja, klar. Peter Quill, ich habe das hier an dem Ort gefunden, den du erwähnt hast. Es war nicht You touch, you die. Das andere Ding. Was ist das? Das. Peter Quill vom Planeten C53. Gemäß Galaxiegesetz ZXP-47 verhafte ich dich und deine Crew wegen unerlaubten. Kann ich dich zurückrufen? Was? Sag mir bitte, dass das keine Kiste mit super illegaler Tech ist. Es Oh. ist eine Kiste mit super illegaler Tech und das Zeug ist außerdem extrem wertvoll. Echt jetzt? Was denn? Wir sind auf dem Ravager-Schiff. Sogar die flakigen Schotten sind gestohlen. Jedenfalls passt nicht beides in die Kammer. Ich werfe die Kiste von Bord. Wenn du das machst, Moment. schwärze ich dir das Gesicht. Oh, jetzt darf ich sicher entscheiden, hä? 4 Generationen alt, Quill. Wir brauchen das Zeug da dringender als irgendein dämliches Zottelvieh. Ja, aber Dieses Zottelvieh könnte eine Biogefahr der Klasse 3 sein. Ich muss sicher entscheiden. Ja, ich muss. Moment schnell. Moment spielen. Was habe ich? Okay, ich habe nicht viel Zeit. Schnell Chat anschauen. Swissness, hoi hoi, grüezi. Danke, geht gut soweit. Hoffe euch auch. Hey, Sansilas, mir geht's auch gut. Freut mich, dass es dir gut geht. Sally Rosa, ja gern, danke. Hoffe, dir geht's auch gut soweit. Ja, alles gemütlich, mir geht's super. Chat, was wollen wir machen? Die Entscheidung ist jetzt gerade, behalten wir das Lama, das bunte, herzige, flauschige Ding, oder behalten wir die illegale Technologie, die wir hier noch haben? Was würdet ihr behalten? Was würdet ihr rausrühren? Wenn wir das Lama ins Weltall rausrühren, das ist irgendwie. Ich finde das so ein bisschen, uff, das ist so herzig. Tech rausrühren, auch nur. Tech rausrühren. Ja, es könnte eben schon noch für den weiteren Spielverlauf könnte es uns. Das Lama ist zu herzig. Tech könnte uns in dem Sinn halt vielleicht etwas bringen, aber ja, das Lama ist eben schon. Lama for the win. Fix Lama behalten. Also gut, Lama behalten. Ich habe irgendwie gerade das. Was? Nein, jetzt habe ich das Falsche gewählt. Es ist. Sorry. Ich hätte lieber doch nicht auflegen sollen. Was ist mit der Kiste? Lass Sorry, ich habe ja. Ich krieg das schon hin. Ko-Rel und ich, wir Ich habe das Falsche machen da mal gewählt. was. Du hast Zu viel Zeitdruck. Ich habe Tier gelesen. Damals war sie noch kein Bulle und Hauptsache ist doch, dass ich uns hier rauspauke. Vertraut mir. Aber ich glaube, es macht keinen Unterschied, oder? So wie es aussieht. Ich glaube, es macht keinen Unterschied. Könnte ich vielleicht kurz mit Centuri und Ko-Rel sprechen? Ruhe, Häftling. Deine Zeit für verbrecherische Piraten. Oh no, Bro, get mad. Wir sind keine Piraten. Wir sind amtlich eingetragene Miethelden. So sieht's nämlich aus. Guck in deine Akten, Blechschädel. Nova Corps Lizenz Nummer 67398-2. Gärtner der Galaxie. Gärtner der Galaxie. Groot hat den Papierkram übernommen, aber ich Ah, habe Nachtrag Groot. hinzugefügt. Nicht die bekanntesten Miethelden, aber definitiv in den Top 5 der großartigsten Namen. Oh, wow. Aktive Mitglieder. Groot, ein Flora-Koloss, der letzte seiner Art, furchtlos im Feuergefecht und bester Freund. Rocket, echtes Supergenie und Meister im Umgang mit Sprengstoff, definitiv kein Waschbär. Wer hat echt das geschrieben? Hä? Tochter von Thanos, tödlichste Frau der Galaxie. Noch Fragen? Drax der Zerstörer, verurteilter Serienmörder und Held des galaktischen Krieges. Gern griesgrämig. Griesgrämig. Last und definitiv least Peter Jason Quill. Star-Lord. What? Das ist doch alles. Das ist einfach alles, Punkt. Sorry, Entschuldigung. Es gab ein Zeichenlimit. Cadet Rocket. Was machst du denn hier? Das wissen Sie nicht? Den Humor finde ich aber schon recht nice. Hier Finde ich echt steht's. cool. Einweisung Gefangenenabfertigung. So, jetzt hoffe ich dann, dass wir da dann können pausieren können. Bist du nicht ein bisschen alt für diese Frisur? Autsch. Aber true. Nein. Sie hat das definitiv genehmigt. Sie wissen doch, wie gründlich sie ist, wenn es ums Genehmigen geht. Wenn Sie gestatten, Sir, was Ihnen hier eher Kopfzerbrechen bereiten sollte, ist Vorschrift 7a zur Fußbekleidung von Häftlingen. Diese Jetstiefel sind eindeutig verboten. Nein, nicht die Jetstiefel. Die brauchen wir doch. Super, so viel zu Plan B. Wir brauchen keinen Plan B, ich mach das schon. Nein, du machst hier gar nichts, Pirat. Ich mach das. Und jetzt kein Mucks mehr. Vorwärts, Häftlinge! Hey, pass auf die Jacke auf! Kann ich echt da? Ich glaube, ich kann da pausieren. Es sieht immer nur so aus, als müsste ich da. Auswendig gelernt, Sir. Ja, dann würde ich doch sagen, lieber Chat, wir nutzen gerade den Moment, um hier zu pausieren, und dann machen wir nächstes Mal an dieser Stelle weiter. So, schnell wechseln da. Huh. Genau. Ich mache jetzt noch Spiel speichern. Das ist vielleicht noch eine gescheite Idee. He? Sind ihr einig? Okay. Spiel speichern. Slot 1. So. Let's go. Gut. So, wo ist meine Musik hier? Keine Musik mehr. Da ist Musik. So, jetzt schaue ich noch schnell ein bisschen Chat an. Ja, sorry guys, dass ich da vorhin irgendwie das Falsche gedrückt habe. Ich glaube, ich habe das Falsche gedrückt. Genau. Ja, Stream Elements meint noch: Entdecke unser Sortiment und News rund ums Thema Gaming. Ja, wir haben eine Landing, eine Webseite, wie sagt man das? Eine Landingpage, wo das drauf ist. brack.ch/gaming, mal da reinschauen. Genau, wir haben auch einen Discord, Blake, wo ihr könnt reinjoinen könnt, um ein bisschen quatschen. Ja, das Ganze ist noch ein bisschen im Aufbau, aber joinet doch rein. Schlitten haben. Sehr gut. So, dann schnell schauen, habe ich noch irgendeinen Follow verpasst? Gut, ist da noch ein Follow reingekommen? Sent by Skippo. Merci für den Follow. Genau. Falsches Emote, ja genau. Genau, Blake. Schlitten haben, ups, falsches Emote. Und dann kommt Hype. He? Ja, also ich muss sagen, da, Guardians of the Galaxy gefällt mir sehr gut. Ja, wirklich. Eh schon ein riesen Fan. Wahrscheinlich fände ich es so oder so gut. Aber wie findet ihr es so, Chat? Was ist euer Eindruck vom Spiel? Oder haben Sie es vielleicht schon selber komplett durchgezockt? Und da, wo ich vermutet habe, dass eben so die Musik ein bisschen fehlt, das hat sich bewahrheitet. Es ist sehr, sehr wenig Musik vorgekommen, weil wahrscheinlich das alles lizenzierte Musik wäre. Ist mega gsi. Ist alles gut gelaufen, hat Spass gemacht. Cool. Fände ich doch schön, Tassi. Hey Sarge! Sarge Cardio, grüezi, hey. Sarge, geht's dir gut? Alles klar bei dir? Nices Game, habe ich viel besser gefunden wie das Avengers Game. Oh, da muss ich ehrlich sagen, ich habe das Avengers Game nicht gezockt. Vielleicht müsste ich das auch mal machen. Vielleicht ist das sogar etwas, was ich einmal könnte streamen. Aber ja, ich habe eben auch gehört, dass es nicht so der Burner ist. Aber als Fan denke ich eben, würde es mir wahrscheinlich eben gleich noch gefallen. Ich habe mal so ein bisschen Videos geschaut vom Avengers-Spiel und habe müssen sagen, ja, es ist schon cool irgendwie. Sieht auch geil aus. Ist gut gemacht, das Spiel, actionreich und ist echt gut gemacht. Ja. Finde ich ja, finde ich ja. Sally Rose ein bisschen am Batch-Bearbeitung machen. Okay. Sehr cooles Game. Well done, Troy. Merci, Alessandro. Ich habe noch nicht lange reinschauen können, leider, aber der erste Eindruck war gut gewesen. Okay, Silas, bist du auch so, bist Marvel-Fan? Sind ihr also Marvel-Fans wie ich? Oder sind ihr eher DC-Fans? Gibt's ja auch. Sarge Top. Genau, Blake. Als Fan hat es mir eben nicht so fest gefallen. Okay, Gameplay hat mich nicht so überzeugt beim Avengers Game. Okay. Ja, Marvel-Fanatiker. Ja, ich finde es immer lustig, wenn mich die Leute trollen und irgendwie so etwas sagen. Ja, ich finde Marvel auch cool, also Batman und so finde ich mega cool und so. Ich kann sagen, ja, genau. Wenn ich habe gerade triggert. Aber die meisten trollen mich einfach an nichts. Weil sie genau wissen, dass ich triggert bin. Marvel aber gibt schon auch bei DC gute Sachen. Ja, true. Ja, also ich will auch wirklich nicht sagen, dass DC irgendwie schlecht ist. Ich finde, Marvel hat jetzt gerade in Bezug auf die ganzen Filme, die sie gebracht haben, also das haben sie so schwer im Griff. Während DC dort halt irgendwie einfach jedes Mal am Strugglen ist. Das ist eigentlich hure schade. Und also, gerade Batman finde ich super. Ich weiß nicht, im Moment gibt es ein bisschen viele neue Batmans, die da kommen, aber mein Gott. Ich bin auch Fan von diesen Sachen. Aber man muss es auseinanderhalten. Marvel und DC darf man nicht vermischen. Marvel, ja, die Filme sind nicht so leid. Das Game kenne ich noch nicht. Okay. Batman best, aber MCU ist halt zu gut. Ja, Chris, grüezi übrigens. Das ist true. Ich glaube, ein paar Minuten Just Chatting können wir schon noch machen. Oder lieber Arbeitgeber, darf ich noch schnell Just Chatting machen? Geht es nicht auch raus, wenn da die Leute im Chat schreiben? He? Justice League Snyder Cut gesehen? Onur, ja. Ja, ich muss jetzt gerade mal schnell überlegen. Wie soll ich sagen? Halt, Justice League hat einen sehr faden Geschmack im Maul hinterlassen. Und der Snyder Cut ist einiges besser. Aber es ist gleich nicht irgendwie der ultimativ gute Film jetzt wegen dem. Er ist viel besser und ich finde es schade, dass sie das Original in dem Sinn so ein bisschen verhunzt haben. Es wäre schön gewesen, wenn einfach nur der Snyder Cut direkt rausgekommen wäre. Klar, die haben dort Probleme gehabt mit Regiewechsel. Ja, schon verständlich, wieso. Ja, es war halt ein bisschen ein Seich gewesen, aber es ist ein bisschen anders, aber wegen dem jetzt nicht irgendwie. Es ist immer noch Justice League. Ich habe es nicht so super toll gefunden. Taika Waititi Beste, ja, finde ich auch, der macht das sehr gut. Ja, da kennt man sich im Chat, sehr schön. Ja, also Chat, ich würde sagen, nächstes Mal geht es weiter. Wir spielen nächsten Mittwoch in dem Fall Guardians of the Galaxy weiter. Mal schauen, wie lange wir da machen. Ich muss mich mal auch erkundigen, wie lange das Spiel insgesamt auch geht. Genau. So. Schnell meine Effekte finden. Nicht Effekt. Dann muss ich noch meine Notiz. Also, lieber Chat, würde ich sagen, dass wir da mal langsam beenden. Ich danke euch vielmals fürs Zuschauen. Komm gut heim, Kappa. Ja, genau. Das ist der einzige Effekt, den ich habe. Der Blake meint, danke Troy, komm gut heim, Kappa. Ich habe irgendeinen Effekt, den ich brauche, Blake. Weil bei meinem Stream gibt es immer so viele Effekte. Und das möchte ich noch schnell erwähnen. Also, lieber Chat, erstens mal merci fürs Zuschauen, merci für die ganzen Follows, die reingekommen sind. Den nächsten Stream gibt es am Freitag, richtig, Blake? Am Freitag mit dem Blake. Es gibt Resident Evil Village gibt's, um 14 Uhr. Genau. Und mich gibt es wieder am nächsten Mittwoch um 15 Uhr, so wie heute. Und falls ihr mich vorher schon wieder wollt sehen, ich streame auch selber. Blende das noch schnell ein, da, twitch.tv/troyhammaren. Ihr findet mich dort und ich streame jeden Samstag. Natürlich streame ich dort nicht Guardians of the Galaxy weiter, sondern habe dort im Moment Murdered Soul Suspect am Laufen. Würde mich natürlich freuen, so oder so würde ich mich freuen, euch wieder zu sehen, euch wieder zu lesen. Und ich wünsche euch allen eine ganz gute Restwoche. Macht's gut und bye bye. Bye bye. Hohe Erwartungen hast. Ich auch, Blake, ich auch. Kappa.